mer 10 Sekunden frieher drauf. Vielleicht schaffen mer's, dass mer mal einigermaßen pünktlich live gehen. Wir wissen das nicht, wir werden sehen. So, Tröte is hergericht, Tisch nochmal kurz abputzt, hat der Plötzi drauf geschlafen, jetzt schlaft er in der Schachtel. Mal einigermaßen. Es kann bloß der Timmy Boy sein, grüß zu dir daheim, merci dir. So, weg jetzt mit dem blauen Scheißschund da. Weg mit dem blauen Schund. Ha, weh! Übrigens, Birger, Mika, 20 Uhr, auf geht's, so schauen mer aus. FAK-Dinger vergessen. Fuck-Ding, also Dringer vergessen. Und ich hab ganz Lesen vergessen. So, grüß mich erstmal en Haufen, damit nix passiert. Habe die Ehre, en Hallo da, an den Bavarian Dream, an den Sumselglück, an die Freya, an den Bernie, an den Sashi, an den Domi, an den Sebastian, an den Michi, an den Biermann, an den Fox McCloud, an den Maycry, an den Maki, an den Hallo da, so einfach nochmal, weil mer's kennen. An die Olivia, an die Sam Crabbe und an den Rest der ganzen Mods, an den Saufi, an die Steffi, an den Martin, an den Skulls, an den Griebelhansi. Den hab ich nicht gescheit lesen können, weiß ich nicht warum, aber ist mir kurz das Hirn stehen geblieben. An den Seven Kili, an den Sibai, jetzt mach ich nimmer. So schaut's aus. So, Kinder, schauen mer aus. Herr Meier, mir ist wieder ein Resub. Habe die Ehre, Birger, schöne Grüße aus Österreich. Schöne Grüße an unsere Lieblingsnachbarn zurück. So sieht das aus, Freunde der Sonne. Mir spielen heut Valiant Hearts fertig. Koste es, was es will. Und wenn mer bis um 12 da hocken, is mir wurscht. 860 Tipps später, das spielen mer heut fertig. Ich hab zwar immer noch keine Ahnung, was mer am nächsten Mittwoch spielen, aber da werden mer uns schon irgendwas einfallen lassen. Nächsten Montag kommt auf alle Fälle mal der, was weiß ich, der hier, der Supermarket Simulator nochmal. Das is einmal so sicher was in der Kirche. Und ob mer direkt dann nächste Woche am Freitag Manor Lords spielen, das weiß ich noch nicht, weil ich ja nicht weiß, ob ich an dem Wochenende da bin, aber ansonsten dann direkt am Montag drauf. Stunde 3! Gestern in der Arbeit für 150 Euro grüne Samen bestellt. Bubatz Squad! Es gibt immer noch kein Bubatz Squad Logo. Ja, es gibt aber auch noch kein How to Bubatz. Ich kann kein How to Bubatz machen, wenn ich meine Samen, ich komme, wo ich will, in Grün eingepflanzt hab vor eineinhalb Wochen und die haben immer noch nicht austrieben. Ich glaub, denen is zu kalt. Die hab ich heut an einen anderen Ort verfrachtet, wo's ein wenig wärmer is. Und ich hab noch drei übrig gehabt, beziehungsweise vier, die hab ich vorgestern in Wasser eingelegt. Die sind sofort aufgesprungen. Also da is so ein kleiner Pipi rausgekommen, so ein kleiner weißer Pipi. Und die hab ich heut in den Jiffy hinein verpflanzt und wirklich nur ganz leicht, ganz leicht mit ein paar Bräserl bedeckt und dann schön, schön gossen und Ding und schauen mer mal. Schauen mer mal. Ich werd's euch im Bubatz-Schmatz wissen lassen im Discord dann. Bubatz-Pipi. Hashtag Bubatz-Pipi. Da spürt man nix. Hab ich gehört. Herr Dominik, merci dir. Dere Birger, bin auch wieder mit da. Auf einen guten, schöne Grüße aus Oberösterreich. Hashtag Zero Depth. Nein, nein, nicht. Ja, wer denn sonst? Wenigstens funktioniert Streamlabs wieder. Letztens hat's net funktioniert. Hashtag Leerzeichen, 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 Leerzeichen. Gelacht hätt ich, wenn ich mir die Zähne ausgedroschen hätt. Timmy Boy, merci dir. Schluss mit der Leerzeichen-Scheiße! Da, also direkt den Schiebevierer. Herr Gensel, mir 68 Monate, Alter. Habe Tritt auf einen schönen Stream. Den wünsch ich dir auch. Ich werd ihn haben. Ich bin gespannt, wie das Spiel heut ausgeht. Irgendjemand stirbt. Ich weiß, dass jemand stirbt. Ich weiß bloß nicht, wer. Und der Hund, wenn stirbt, Alter, dann rascht ich aus. Rascht ich aus! Timmy Boy. Ah, und das geht auch wieder einmal. Ja, einmal im Monat. Soweit ich das weiß. Alter, 68 Monate, saugeil. Das ist narrische Scheiße. Das muss ich wieder nach. Warte, ich rechne da mal kurz aus, wie viel das 68 Monate sind. Ich kann's nicht ausrechnen. Soll ich, aber es ist 68 plus 12. Über 5,5 Jahre, Alter. Jetzt sauf i heut a Bier, des hot ma vo dem Radlerschmarrn. Pass auf, Mister Bavarian Dream, das werde ich gleich nochmal vorlesen. Jetzt pass auf. Jetzt pass Obacht. 5,5 Jahre. Wir haben ja im Februar vor 5 Jahren mit die regelmäßigen Streams angefangen. Das war mit Resident Evil 2, das war, glaub ich, da müsste das 18. Februar, ich weiß nicht mehr. Ist ja vollkommen wurscht. Im Februar 2019. Das heißt, du bist schon Mitglied vor dieser Zeit. Das macht überhaupt keinen Sinn. Das macht überhaupt keinen Sinn. Kein Mensch war irgendwie Mitglied, wie ich noch nicht gestreamt hab. Was, was? Real gut, geil! Grüß euch, hat die Wochen Spätschicht und nur heut frei. Natürlich wird da Bier geschaut. Was darfst du was sonst? Gut, geil, merci dir. Bavarian Dream, merci dir. Kreuz, Kruzifix, mach ich mir grad ein Radl auf. Jetzt reißt mir den Scheißdreck in die Hand. Sicher, dass das a Radler un ka Handkanal, aber was zur Hölle machst? Jetzt sauf ich halt a Bier. Das hot mer von dem Radlerschmarrn. Ich glaub, diese Geschichte, Sie glauben, diese Geschichte ist wahr? Diese Geschichte ist frei erfunden. Du hast einfach gleich zum Bier gelangt und suchst jetzt noch eine Ausrede. Bavarian Dream, sag's, wie es ist. Sag's, wie es ist! Danny! 47 Monate. Ja. Mach Meter! Mir machen heit so viel Meter, Alter, so viel Meter sin noch nie gemacht worden. Das sag ich dir, wie es ist. Danny, merci für den Resub. Sprengi schreibt, 2018 gab's schon viele Plätschmatz-Streams. Ja, gut, das stimmt, jeden Freitag um 2. Ich wart eigentlich die ganze Zeit drauf, bis der Stefan einer schreibt, so mit, weil das stimmt überhaupt nicht. Aber hat's da die Mitgliedschaften schon gegeben? Das frag ich mich so, hey, das is noch nicht so lang her, dass die gibt. Und vor allem, dass ich freigeschalt hab und so weiter. Naja, is eh wurscht. Is eh wurscht. Der WB0815 schreibt, das zweite Mal richtig gemacht. Ich geb's zu, ich glaub, du spielst wahrscheinlich auf die Samengeschichte um mit dem Wasser eiwurschteln. Ich gebe zu, ich hab heit einen ausgraben von die Alten. Die sin genauso weit aufgesprungen wie die, die ich eingewarkt hab. Ich glaub, dass es ihnen zu kalt war, da wo ich's hingestellt hab. Ja, was gibt's denn? En Hirnwurscht-Aufschnitt! Timmy Boy, merci dir. Stefan, merci für deine 49. Moin. Moin zurück. Moin sagt man bei uns nicht, aber die Zeiten sin schon lang vorbei. Die sin schon lang vorbei. Von mir aus sagst, habe die Chrisam oder was weiß ich, was du tust. Der Dampler schreibt, ja, hat's, ich hab nämlich meine ursprüngliche Mitgliedschaft in englische Pfund gezahlt. Warum denn? Warst du gerade in England, kann das sein? Der Bergerl! Ja, so, wer kapiert's von selber? Das ist der Bergerl 2. Was, ist das jetzt deine zweite Mitgliedschaft oder ist das? Mich tät nix mehr wundern. Ich sag das freiwillig, wie es ist. Wann kann man Mitgliedschaften verschenken? Biermann, das ist eine richtig gute Frage. Ich hab ehrlich gesagt keine Ahnung. Da haben wir schon einmal drüber geredet, glaub ich, gell? Ja, jetzt, wie spät ist es überhaupt? Wir fangen um 10 nach, fangen wir zum Spielen, wie immer, aber das schau ich jetzt schnell nach, das sag ich dir, wie es ist. Vorausgesetzt, ich kann da überhaupt irgendwo nachschauen. Jetzt warte mal. Bla, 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 Mitglieder, Best Practices, ja, die wollen aber, dass ich sechs Preisstufen erstelle, 5, 10, 50, 100 Euro. Ich glaub, dass die ein wenig einen Budget im Kopf haben, das kann ich mittlerweile auch, werde ich aber nicht tun. Sag ich dir freiwillig, wie es ist. Kann man das? Drittanbieter, Playbook, Kanalmitgliedschaft, keine Ahnung. Warte mal, muss ich da in die Einstellungen hinein? Ich weiß das auch nicht. Community, Vereinbarungen, Berechtigungen. Standardeinstellungen für Kanal, allgemeine, weitere Einstellungen, verfügbare Funktionen, Standardfunktionen von, ich hab keine Ahnung. Ich sag, eigentlich müsste es schon gehen, oder nicht? Warte mal, ich klick da mal selber drauf. Ja, Ruhe jetzt, ich muss es nachschauen. Das ist der Löwensepp. Immer wenn nur 1,44 dort steht, brauch ich den Namen nicht mehr lesen, das ist gut. Aber der Birger ist fucking schöner Stream, Hackelberger. Trinken, willst du den Haken, trinkst den Haken. So, jetzt pass auf, die schauen mal, Superchat, Mitgliedschaft. Na, da kommt bloß Mitgliedschaft werden. Und weitere Informationen zu Kanal, Vorteile melden. Das müsste doch eigentlich, oder können das bloß Ausgewählte, oder, keine Ahnung, Alter. Es ist mir aber auch, verspürt irgendjemand da herin das Bedürfnis, Mitgliedschaften zum Verschenken? Wie ist denn das dann eigentlich? Du schenkst jemandem einen Monat Mitgliedschaft und wenn der dann vergisst zum Kündigen, dann muss er weiterzahlen, oder was? Was ist denn das eigentlich für ein, wer hat sich das eigentlich aus? Wieso ist das legal? Löwensepp, merci dir. Andi Wand, merci für den Resub. Servus, alles senkrecht unterm Tisch. No net. Hashtag Nudelburger, merci dir. Bavarian Dream. Nein, Pinole ist gleich Steingarts Ölzeig. Glaspinole? Was? Dann hat's mir die Pinole zahlt und dann die Flaschen. Pinole ist gleich Stingerts Ölzeig. Okay, also du wolltest den guten alten, pass auf, ich versuch ihn so zu demonstrieren, das ist die Flaschen. Das muss ich jetzt schnell abschlecken, das ist immer asozial, aber es hilft nicht. Ein bissel gut schmecken tut's aber auch. Du wolltest den da machen, oder? Flasche mit Flasche. Ja, das kann ganz genauso in die Hosen gehen wie der. Spreche beide Mal aus Erfahrung. Ja, der Chat muss grüner werden. Supermutantengrün. Es ist ja bald nur noch alles grün. Schau mal in den Chat rein. Alle 4 Sekunden schwappt irgendein Resub rein. Da ist überhaupt noch irgendjemand nicht grün. Ja, gut, Hälften. Was sagst du zur Legalisierung? Kriegt von mir den Daumen nach oben. Der Conny schon wieder. Conny! Ja, mit Zeit worden! Welcome to the squad! Hab ich den anderen überhaupt aufrichtig begrüßt? Habt ihr überhaupt gemacht? Das war der Berndal 2, glaub ich, hat er geheißen. Berndal 2, ich hoff, ich vertu mich nicht. Bergal, Entschuldigung, Bergal 2! Habe die Ehre im Squad, Conny, merci für die Mitgliedschaft, Bergal, merci für die Mitgliedschaft. Ab in den Chat und Herr Schwarz, Herr Schwarz. Ich möcht bitte ein scharfes, gerolltes R in Hashtag Habe die Ehre, Herr Schwarz. Das ist wie beim Brot. Das ist wichtig. Haben wir jetzt wieder oft genug über Mitgliedschaften geredet, dass wieder Leute einerschwappt. Ja, danke schön. Kev, welcome to the squad. Begrüßt gefälligst die Leute im Squad, die nei sind. Aber auch die Alten. Mister LFD, 43 Monate, gestellte Scheiße. Yannick, auch gestellte Scheiße. Grüß Gott, heute auch mal wieder live mit dabei. Tät aber auch mal Zeit werden. Zahlst da net so Gaudi eine Mitgliedschaft da einer. Yannick, merci dir. Und da war 11. So, jetzt ist 10 nach, wir spielen jetzt. Was tun wir eigentlich, wenn wir früher fertig werden mit 10? Ja, da fällt uns schon irgendeine Scheiße, keine Ahnung. So, ich starte mal das Spiel. So schaut's aus. Oh, hey, merci für deine 11 Monate. Kuss auf die Nuss. Habe die Ehre, Mister Schwarz. Brot. Ich möchte ein Stück Brot. Steffi, merci dir. Ich weiß, wie immer stelle ich mir die Frage, muss ich mir da merci sagen? Weil das ist ja eigentlich kein Resub mehr. Der Ika! Hä, hast du nicht grad Resub? Hä? Ika! Oder Ikai! Oder Ik. Aber 1337. 1337, welcome to the squad. Rest auch. Habe die Ehre, merci. So, Schluss jetzt mit dem Krampf da. So, wir müssen sofort aus dem Ladebildschirm heraus, weil sonst das Video wird wieder 1280 Mal geclaimt. Sturmlakai, du bist jetzt der Letzte, merci dir. Oh shit. Immer blank, wenn's de gem hot. Birgenbahn gibt's wieder Caps, war immer blank, wenn's die gegeben hat. Wahrscheinlich nicht so schnell. Die haben noch nicht einmal bestellt. Ich hab mir eigentlich über ein anderes Spezial. Ist ein Merchandise eigentlich nicht? Eigentlich ist jeder Merchandise, ist das der übersetzte Begriff von Fanartikel? Ist das ein Fanartikel? Nein, das ist wieder ein Luxusartikel. Ich hab was anderes vorzumachen als die verdammten Kappe. Darum hab ich momentan kein Interesse an Kappe zum Verschicken. Regaming! So, jetzt ist er Ruhe. Kruzifix nochmal. Regaming, merci, welcome to the squad, danke für die Mitgliedschaft. Wir spielen jetzt! Hab ich gesagt, was ist denn jetzt? Jetzt ist wieder Mitglied, jetzt wird auf einmal aus Mitglied, nix Mitglied, Micker wird Vollgas Micker, Mitglied mit Dingsbums halt. Easy! Welcome to the squad. Jetzt hätt ich fast das Mikrofon verschluckt. So, was ist? Hätt ich hergespielt. Hätt ich hergespielt. Grüßt gefälligst die Leute. Wir spielen jetzt, wir müssen mal Meta machen. Ja? Wir hätten aber gern Caps. Ach, Kruzifix nochmal. Unterhalten wir uns, wenn wir früher fertig werden. Tät mich mal interessieren, das ist aber, ich mach mal Umfrage, wer braucht ein Cap? Dann schreiben wieder 150, ja, ich brauch's, dann kauf ich Caps und dann brauchen sie wieder bloß nicht einmal die Hälfte. Ja, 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 ich kenn euch Pappennudeln schon. So, fortsetzen. Nicht lang umeinander pimmeln. 15. September 1916. Spielen wir jetzt. Die blutige Schlacht an der Somme tobte weiter. Oh, an der Somme. Etwa 1 Million Soldaten starben. Ja, Gott sei Dank. Oder wurden verwundet. Hat sich richtig rentiert. Freddy wurde von den Briten eine neuartige Kriegswaffe anvertraut, die einen bedeutenden Fortschritt in diesem festgefahrenen Krieg darstellte. Auch Baron von Dorf setzte auf diese Schlacht. Unter seinen Vorgesetzten. Der Bauer schön vom Hang hängend Eier ungleich lang. Halt doch dein Maul. Muss ich kurz auf Pause drücken? Halt doch dein Maul. Na, Mietzi, jetzt kommst du nicht nur einer mit dem goldenen Rahmen daher. Grüß dich, Gott, dass so spät schon. Ich komm dann später dazu. Schau, dass du jetzt heimkommst, sagst deinem Chef, Kruzifix, ich hab keinen Scheiß. Stopp, Alter, stopp. Nochmal von vorn. Sagst deinem Chef, Kruzifix, ich hab keine Zeit, mach deinen Scheißdreck selber. Wirf alles hinter dir und fass einfach. Wenn er was sagt, dann schreib ich die krank, ich bin der Bergdoktor. So. Mietzi, danke dir. Schluss jetzt. Flo, merci für den Resub. Schluss. Können wir jetzt, was ist denn das, Alter? Vor Viertel nach können wir nicht. Schleicht euch. Schleicht euch. So, kurze Ansage an den Nachschau-Squad. Wenn der Ton rumspackt, dann lass ich das im Nachhinein von YouTube den Ton muten, der mir geclaimt wird. Und in diesem Spiel wird gefühlt alle 10 Minuten 1 bis 2 Minuten geclaimt, weil jeder einzelne musikalisch hinterlegte Abschnitt, egal ob im Menü oder beim Bossfight oder einfach mittendrin, irgendwie geclaimt. Ich glaub, letzte Woche am Mittwoch waren's 16 oder 17 Claims in einem Video. Und dann hab ich so 30 Sekunden, da 2 Sekunden, da Minuten 30, da wo ich mir denk, Alter, dass ich da keinen Strike nicht kassiere, das wundert mich ehrlich gesagt eh. So, los geht's jetzt, wir müssen irgendwas anstürmen. Haben wir am Panzer gesessen, was weiß ich. So, wo sin mer? Oder, ah, stopp, das is wieder Pfeiltastenkas. So, Tab. Sehr geehrte Nachschau-Squad. Die Schlacht an der Somme. Was hammer da? Britischer Panzer Mark 1. Mark 1. Entschuldigung. Hat der erste Panzer gleich so ausgeschaut? Das glaub ich net. Nein, nein, das glaub ich net. Haben die schon schießen können? Das is doch der gleiche Panzer, wo der Indiana Jones da draußen an der Kanone dran hängt, oder? Bin mir net sicher. Ja, bin mir net sicher. Is aber auch scheißegal. So, das hab ich deswegen gemacht, damit ihr auf Pause drücken könnt und das lesen könnt. Da bin ich hochgelobt worden. So soll's es auch haben. So, was is jetzt mit dem Panzerding da? Kann ich erst mal einsteigen, rumballern. Ja, easy. Sin mer schon unterwegs. Oh, Flugzeug, kann ich die auch ballern? Ah, nein, ich muss unsere Soldaten beschützen, ne? Ah, okay, hab schon verstanden. Aber die laufen eh da an der Seite her. Da is Schund am Boden. Da fahren mer einfach drüber. Was muss ich denn da? Muss ich da irgendwas Bestimmtes tun? Ach, die hätt ich wahrscheinlich auch ballern können, oder? Ich schieß mal in das Haus rein, damit nichts passiert. Ah, sehr schön. Ich schieß eine Raketen um da, schnell! Ich ziel einfach nach oben. Oh, schießen die. Oh, schießen die mit Granaten? Ich drück einfach Dauerfeuer. Ja, schau, hier, nix gibt's. Zero Deaths. Ab in den Chat. So. Und Gazastreifen. Oh, das ist in der aktuellen Zeit vielleicht der falsche Begriff. Was ist das jetzt? Oder sauft man da drin? Boom, Motherfucker! Schieß ich alle runter. Da ist die Bude kaputt da hinten. Easy. Easy. Bissel weiter in T. Oh, da kommt eine Bombe. Der rote Baron-Bombe. Oh, da müssen wir wieder ein bissel weiter viere. Einen kleinen Winkel kriegen. Da brauchen wir einen Winkel. Ah, hat's die schon. Schau hier. Fehlt sich überhaupt nix. Überhaupt nix fehlt sich da. Gibt noch ein Gas. Und zwar Vollgas. Schießt zur Sicherheit ein paar. Oh. Aber zwar. Da muss ich zusammenbomben. Ah, was? Was ist jetzt? Oh, da geht eine Leiter runter, da gehen wir lieber mal runter. Wenn eine Leiter runtergeht, müssen wir runter. Das ist ein Böser! Oh, ich geh wieder. Oh, ich geh wieder. Schnell laufen davon. Was ist da? Ja, 209 halt dann. So, ab jetzt wird, ich zähl nur noch mit. Wahrscheinlich muss ich doch hintere laufen und muss die Lunte ausmachen, hä? Lauf! Okay. Trial and error. Der zählt net! Der zählt net! Da liegt der Collectible, ich hab's schon gesehen, das müssen wir noch mitnehmen. Wieso kann ich das nicht mitnehmen? Weiß ich nicht. War wirklich ein mächtiger Badabum. So, jetzt bei so Obacht. Was müssen wir jetzt da? Müssen wir jetzt da. Lass mich mal, machen wir das so. Oder wie? Jetzt hätt ich fast noch Kisten da geschlungen. Okay, dann müssen wir da rauf und dann müssen wir ihm Granaten reinwerfen. Ich hab's schon gesehen. Ich hab's eben schon gesehen. So ein großer Feuerball. Junge! Da. Kann ich so hoch werfen? Das glaub ich irgendwie nicht. Oder? Oh, tatsächlich. Aha! Ah, schau, dass du lang kommst, du Kasperlkopf, du. Gibt's die sogenannte Stielhandgranate. So, jetzt wieder heim zu, oder was? Ich nehm mal lieber Sicherheitsgranaten mit. Die nehm ich einmal mit, damit ihm nichts passiert. Zero Death plus eins. Nix, war Test, du. Wir wollten nur schauen, ob's schon aufpasst. Ja, das klauen wir noch schnell zusammen da. Was auch immer das ist. Die Zielwirtschaft halt. Keine Zeit für Zielwirtschaft. So, das ist ein MG, hätt ich gerne mal. Was ist jetzt da damit? Ich mag wieder in den Panzer einsteigen, der ist stark. Den kann man nicht einfach da stehen. Alles klar. Kann man nicht einfach da stehen lassen. Ich wollt's grad noch sagen. Kann man sich selber in die Luft sprengen? Wenn ich schnell genug reinfahr? Ein Maxim MG? Selbst bei dir glaub ich das. Du hast Ahnung. Hast du Ahnung? Aber jetzt wird's noch brenzlig. Oh, oh, oh! Wow, das war knapp! Nur noch umziehen. Nur noch um. Was, wir schießen einfach bloß noch. Wir schießen einfach bloß noch Dauerfeuer. Oh, die trifft mich aber schon so dermaßen knapp. Kawoska! Oh, das ist klar! Ich bin grad, du kriegst einfach die ohne Tröte, Tröte. Ich muss glauben, Kawoska, merci dir. Kuss auf die Nuss, welcome to the squad. Überfloh, merci, habe die Ehre, Birger, habe die Ehre zurück. Klar, mit, ich hoff, du bist mir net bes, das ist, was ist jetzt Ballerburg, Alter? Ah! Zum Angriff! Vorwärts! Oh, jetzt gibt's eine saubere Patscherei. Ha? Deine Zähne schon mal mit den Bratzen zusammengeklappt, du Rind. Oh! Schießhase! Ach du Scheiße. Was ist jetzt? Schlägerei, oder was? Oh, oh! Was? Alter, das ruckelt wie Scheiße, wieso ruckelt das so? Stop it! So, auf die Nuss! Du Kasperlkopf, du Kreisliger! Da gibt's einen linken Haken, rechter Haken. Ja. Muss ich da bloß einmal drücken, oder? Drischen die 10.000! Ja, spring ich. Wieso hab ich gewusst, dass du weißt, was ich mein mit Ballerburg? Nach all den Niederlagen und verlorenen Schlachten entzog der deutsche Generalstab Baron von Dorf das Kommando und entfernte ihn von der Front. Für ihn ein Schicksal schlimmer als der Tod. Was denn das jetzt? Mehr, dass es Straf gibt für solche Leute, dass 20 Jahre jeden Tag von in der Früh bis auf die Nacht Vollgas die Fotzen kriegst. Immer noch von der Krankheit gezeichnet, bat Emil Anna, nach Saint-Mihiel zu gehen, um seine Tochter zu finden und ihr die traurige Nachricht von Karls Tod zu überbringen. Anna brach sofort auf. Sie sagt, dass der Karl noch nicht tot ist. Der Karl ist ja nicht tot. Der ist ja nicht tot. So geht ja. Easy! Ich hab heute meinen 30er und wünsche mir für nächste Woche Baby in Yellow. Danke. Was ist denn Baby in Yellow? Das ist ein Spiel, oder? Alles Gute, der Easy. Zum Runden kann man schon einmal in den Chat hinein gratulieren. Wenn ihr mitmacht, ist eine absolute Kackfrisur. Easy, danke dir. So, wir haben zum Metamor können. Was ist denn Baby in Yellow? Oh, was ist das? Muss ich mich wieder verstecken. Oh oui, oh oui, sur le pont d'Avignon, allez danser, allez danser. Oh, Tagebucheintrag, der Winter. Ich bitte den Nachschau-Squad, bitte einmal auf Pause zu drücken und sich dieses wertvolle Stück Geschichte durchzulesen. Herzlichen Glückwunsch. Dankeschön. So, weg mit dem Schund. Müssen wir wieder die scheiß Versteckscheiße da, die gefällt mir gar nicht so gut. Sag ich dir, wie es ist. Da drenzt schon wieder jemand da. Warum sitzt da ein Kind am Baum? Was ist diese? Muss ich dem, oh. Glaub mir. Fressen mir die? Das ist ja wieder ein Topf. Ich meine, also, ich geh einfach mal hin. Okay, der Hund hat mich einfach umgeschubst. 210. Der hat mich einfach umgeschubst. Was soll ich machen? Und da oben haben sie irgendwie, okay, wir brauchen also irgendwie einen, weiß ich nicht, einen Molotow oder so. Wir wissen doch, dass der nicht tot ist. Der hat doch die Erkennungsmarken tauscht. Stimmt. Stimmt, jetzt, wo du es sagst, weiß ich es auch wieder. So, wir gehen weiter. Wer hätte gedacht, dass die Hunde oder Wölfe oder was auch immer sein sollen, schubsen können? Oh shit, müssen wir da rein? Ah, da verstecken wir uns, das ist gut für uns. Au revoir! Ja, ja, die haben wieder zu blöd zum Scheißen da, das ist mir schon klar. Oh, da ist ein Holzsteckerl, ich hab's schon gesehen. Sieht man bloß wieder schlecht. Was ist mit denen da? Die fahren die wieder zurück aus auch dann, oder wie sehen das? Muss ich jetzt das Steckerl holen spielen mit denen, oder wie? Hey, du, tu mich. Was passiert, wenn ich das Kind runterwirf? Ich schmeiß ihm jetzt einfach den Stecker ins Gesicht. Da! Muss ich das Kind runterschmeißen? Ja, dann werden wir das Kind runterschmeißen beim nächsten Versuch. Sag ich, was ist? Gott, wir haben auf alle Fälle voll im Arsch. Das ist alles, was ich da sehe. Wir müssen bloß noch herausfinden, wo wir die Holzsteckerl hinschmeißen müssen, damit die Hunde abhauen. Ich tipp aufs Kind. Ich tipp aufs Kind. Ich hab's versucht mit dem Kind. Nehmen wir Sicherheitsstecker, nehmen wir mit, wie weit kann man da nach links gehen? Das ist garantiert ein Collectible. I guarantee it. Haben mich meine Pro-Gamer-Sinne getäuscht? Scheiße, wo kommt man da gleich wieder raus? Da geht man raus. So, kleines Kind, lauf, weh du sagst, dass ich dir geholfen hab. Ja, ja. Ja, hat der Schnauzbart widder nix zrissen. Ja, mir hammer Fett im Arsch. Jetzt hilft uns die Alte, das sagt ich. Ein wenig ein Zwiebelsupperl, ja, freilich. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Das versteh sogar ich. Oh, oh. Allez. Oh, oh. Allez, allez! Allez, allez, oh, oh. No, no. No. Oh, das ist der Franz, Hans Lander. Weiß ich nicht. Schauen wir, dass wir Land gewinnen. Schauen wir, dass wir Land gewinnen. Okay, da werden wir schon runnerkommen. Was passiert, wenn ich dem Pferdl einen Stecker aufschmeiß? Ja, scheiße. Kickt mir das jetzt, wenn ich da hinten hingehe? Wer bin ich jetzt? Weiß ich nicht, ich geh einfach weiter. Ich geh einfach da weiter. Scheiße, da kann man nicht weitergehen. Ja, da werden wir schon irgendwie, es wird schon irgendwie gehen dann, oder? Ja, wird schon passen. Haben wir jetzt den Sandmann? So, hier haben wir ein Radler unterm Boden, oder? Haben wir die jetzt? Geht das so, oder? Wieso kann ich mich dann da verstecken, wenn sie mich eh nicht erkennen? Wahrscheinlich, wenn sie mich öfter wie einmal sehen oder so, dann werden sie es schon irgendwann kapieren. Erschöpft und ausgehungert musste sich Karl eingestehen, dass er Saint-Mihiel niemals erreichen Ja, da kommt die andere mit der Karte. Nein, nicht wieder Auto fahren, da sterben wir wieder 20 Mal. Oh no! Das Schicksal noch eine Überraschung für ihn bereit. Oh. Sie waren nur noch wenige Kilometer von Saint-Mihiel entfernt, als ihre Hoffnungen erneut zerstört wurden. Ach, das war so klar. Nein, ich mag nicht Auto fahren. Nicht Auto fahren. Oh, wir haben einen Platten. Auwetzwack. Auwetzwack, haben wir einen Platten. Ja, und das Video ist wieder geklemmt. So, schauen wir jetzt mal nach links. Kann man da reingehen? Weiß ich nicht, wir werden sehen. Ja, natürlich kann man reingehen. Schauen wir, was da ist. Da ist ein Dreckhaufen. Was ist im Dreckhaufen? Da ist nichts. Wir haben ein Holzding. Dann machen wir jetzt so. Zeig das Böhnchen, jawohl. Ja, es war ein Sicherheitsholz. Was haben wir dabei gehabt? Was ist das da? Oh, da ist eine Uniform. Haha, schau hin. Die können wir uns umgandeln. Das ist einmal die Uniform hergandeln. Sehr schön. Da kann man auch auf. Das hätte ich auch fast bald übersehen. Schauen wir mal in die Bude rein. Wieso? Brauch ich erst die blaue Uniform wahrscheinlich. Ja gut, kriegen wir schon. Oben zu. Haben wir einen Hundepartner? Haben wir auch wieder dabei? Kannst du das da ausgraben, oder wie sägen ich das? So war das, gell? Ja. Tu mich ausgraben jetzt da! Ausgraben! Braver Boy! Nein, das war ein Achievement, das braucht kein Mensch. Was ist damit? Braves Tier, sagt er. Aha. Ja, Superheld hat denn das wieder? Oh, Weinflascherl, jawohl. Kann man da den Typen oben bestechen? Weiß ich noch nicht, wir werden's rausfinden, aber jetzt gehen wir erst einmal nach rechts. Alter! Also ich darf keinen Wein mit reinnehmen, okay. Dann lass mich raten, muss ich den da oben umziehen, hä? Müssen wir den da oben umziehen? Mit dem Bandl, das da hinten liegt oder so? Vor allem da rechts kann ich mich wieder umziehen. Schauen wir mal. Schauen wir mal, schauen wir mal. Nein, das ist nix. Okay, man kann sich da öfter umziehen. Ich seh schon, ich seh schon. Was ist denn jetzt gleich mit der? Ich fahr jetzt die Uniform gleich einmal da nach rechts. Das müssen wir wahrscheinlich sowieso tun. Und später muss ich bloß wieder zurück ausgehen und auf mit dir jetzt. Was tue ich mit der Weinflaschen? Das ist hier die Frage. Ja, aber ich hab doch eine Weinflasche. Ja, Borcognon. Okay, ich brauch die Uniform, die blaue. Geht's unten vielleicht noch weiter nach links? Kann man einen Hund vielleicht irgendwas da lassen? Auf geht's! Auf geht's! Okay, dann nehmen wir mal den Stecker. Kann man da noch weiter nach innen gehen oder so? Ja, Weinflaschen. Saufen wir die Behinderten? Boah, der Kurbler! Ja, da kommen wir nicht weiter. Wenn ich die Weinflaschen am Hund geb, kann ich die am Hund geben? Komm her, da. Du bist ein Guter. Du bist ein Guter! Auf alle Fälle. Haha, der Hund kommt natürlich durch, ist klar. Klar, schau hin! Easy! So, ihr stecht's mir mit Sicherheit nicht ab, wenn ich da vorbeilaufe in der Uniform. Okay, haben wir da irgendwas? Na, da oben ist der. Was haben wir jetzt? Nein, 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 nein. Guter Junge. Guter Junge. So. So, schauen wir mal, was da gibt. Kann ma auffikraxeln. Da hinten kann ma aber auch in die Tür hinein. Gehen wir mal in die Tür hinein. Was haben wir da? Da können wir uns wieder umziehen. Aber wie, ist die Frage. Ah, da können wir einen Hund durchschicken. Walt! Wie, what? Komm her, Walt! Komm her, Hund. Hey! Nee, da kann ich ihn nicht umschicken. Na ja, gut. Gehen wir da hinten mal die Leiter rauf. Die Frage ist, was passiert jetzt, wenn ich... Die wollen von mir natürlich die Uniform haben, aber warum? Ich brauch die blaue Uniform. Das ist ja eigentlich unser Endziel, dass wir links eini können. Wenn ich das richtig verstanden hab. Aber irgendwie... Kann man draußen vielleicht noch weiter nach rechts? Wo der Typ hinten rausschaut oder so? Ne? Okay, man soll aber vielleicht nicht in der Uniform da umeinander laufen. Pass pas! Da war's Radl, ich hab's genau gesehen. Ich hab's genau gesehen. Gehen wir da nochmal auf. Wieso lauf ich überhaupt in der weißen Scheiße da umeinander? Braucht kein Mensch nicht. So. Ja. So. Ja, vor allem, Verzeihung, was man mit dem Rotwein anstellen muss. Es gibt nur, das eine ist eine graue Uniform, das andere ist eine blaue Uniform. Das heißt, ich muss ihn da umhauen. Aber wie? Und ihm wahrscheinlich da oben die Dings klauen. Aber wie mit dem Rotwein? Man kann ich da nicht irgendwie einen Hund aufschicken oder so? What? Ja. Uniform in Rotwein tränken. Warte mal. Guter Hund. Ah, ich weiß schon, was du meinst. Ja, stopp, falsche Ding. Die weiße in Rotwein tränken. Ja. Aber ich kann nix anstellen damit. Es gibt eine blaue Uniform und eine graue. Was brauchen wir? Richtig, ein rosa Tütü. Vielleicht ist ja Blauwein. Also irgendwas müssen wir mit dem Typen. Warte mal. Oder was sagt denn uns der da? Warte mal. Ja, der möchte von uns ein graues Ding haben. Da kommt doch der Hund. Meinst du, ob uns der ausseteifelt, wenn er uns sieht? Ich hab jetzt nicht gecheckt, dass man da. Ich probier's jetzt einfach, hilft eh nicht. Schauen wir, was er sagt. Ich geb ihm meinen Wein. Ja, da schau hin! Hab ich! Walt! Na los! Der Hund? Bester Hund ever. Ich hab das Symbol nicht gescheit gesehen, was er möchte an der Tür. Was tu ich mit der Kiste? Hey, Walt! Weiß man nicht. Aber. Oh, easy. Mit der Kiste muss man doch irgendwas tun können, oder? Uplay, Aktion abgeschlossen. Ja, Gott sei Dank. Hat er sich jetzt ausgezogen? Gibst mir du jetzt der Blei. Ah! Da schau hin! Schon mal blaue Uniform, aber die ist jetzt angekackt mit Wein! Ich hab mich eingedünnt. Schauen wir mal. Gib ich dir jetzt Brief und Siegel. Oh, die deren alle salutieren, ja, ja. Ist einer wurscht, dass ich mich angeschissen hab, das passt. Alle brav salutieren, so ist's recht, so ist's recht. Und abdampfen! Hockt er da in seiner Unterhose. Jetzt was? Oh nein! Oh no! Was muss ich tun? Gott, werren mer da oft sterben. Oh mein Gott, werren mer da jetzt oft sterben. Was geht? Boah, leck, Alter, was ist mit dem? Oh, wow. Oh no. Komm, mach den. Oh. Ah, mach den Deckel. Ja, woher soll ich wissen, in welche Richtung du schießt, Alter? Okay, ja. Alter, was? Mach den Deckel jetzt auf, du Arschkind! Oh shit. Mach den Deckel jetzt auf! Also, den kann man wieder nicht killen, okay? Ja, Scheiße! Oh Gott, wir haben eh schon wieder fast hin. Oh! No, noes! Oh, noes! Jetzt reiß dich halt, du! Okay, shit, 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 shit. Sag mal, ja, da gehen wir in die Mitte. Das kriegen wir hin. Ja. Um, um. Okay. Oh, ja, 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 ich hab's schon verstanden, ja. Ja, fuck! 211! God damn it! Okay, kriegen wir schon, kriegen wir schon. Hochkonzentriert, schlimmer wie jeder Dark Souls Boss. Und jetzt von außen. Na, ganz schlecht. Oh, wow. Ja! Schau das! Oh Gott, der braucht wieder drei Hits oder so. Nein, nicht. Ja. God damn it. Ja, genau, weil du dei fette Scheiße da durch den Zaun durchbringst, du Arschloch. Was soll das jetzt? Ja, komm. Was ist jetzt? Wo, was? Ach, weil ich ihm eingefahren bin, oder wo? Ach. Ach, God damn it! Lass mich halt! Na, müssen wir jetzt das nochmal? Nein, nicht. Ja, nicht ganz zumindest. Wenigstens ebbsi. Wenigstens ebbsi. Verdammte Depp, Alter! Okay. Und in die Mitte. Ah, hab ich gewusst. Schmeißt er trotzdem mit Dynamit auf, ja, wenn's nicht passt. Ach, das ist jetzt greislich. Ich darf nicht so weit hinfahren. Komm. Ja. Ja. Na, was tu ich denn? Fahr halt nicht so behindert hin und her, du Idiot. Du Idiotendepp. Na, jetzt kommen sie. Ach. Ja. Jetzt stirb doch, Sau! Ich lehne mich zurück und genieße. Ruhe! Was tut jetzt er wieder? Okay, Vierer fahren, das kriegen wir. Nein, nicht zur Seite nochmal fahren. Nein! Ich kann jetzt zuerst nicht ausweichen. Keine Granaten, ja, umfahren, tu was du möchtest, ist mir wurscht. Oh, wow. Okay, der chargt um. Kackfrisur! Oh, ich will, dass es aufhört! Ich will, dass es aufhört! Jetzt mach die Bude! Ich hätt ihm schon was reinwerfen können, oder? Wenn er da ausschaut, ich Idiot. Oh, shit! Schluss mit deiner Granatenschmeißerei, du Affenarsch! Da brennst eh schon, brennt die Bude! Ach no! Ach no! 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 Na, und ja! Was ist jetzt? Komm los, wieso kann ich nur da? Ach komm! Der macht jetzt wieder was anderes, das Arschloch! Na! Nicht von da, mich! Nein, von da! Na! Ah! Ah! Ja, okay, wie soll ich dem ausweichen? Sag einmal! Ach, geh, komm, geh weiter! Kruzifix, das ist eine einzige Deppmaschine, das Spiel! Na, auf Zeit von! Ja, komm, weich aus! Ja. Ach, komm, Alter, also da muss. Schau, dass du jetzt lang gewinnst. Deine geschissene Drecksfassel, du Kackfrisur. Wenn wer das First Try macht, der kriegt von mir einen Pro Gamer Award. So, was tut er jetzt? Ich fahr wieder Viere. Na. Ja, ganz schlecht. Na. Okay, er fährt Viere. Was tut er? Was tut er? Nein, nicht wieder. Das ist nicht schön. Nein, das ist nicht so schön. Ah! Nein, was? Da ist man kurz gestaggert, wenn man erwischt wird. Sag mal, jetzt lass mich da was reinschmeißen! Nein! Ah! Ah! an! Kruzifix, der tut alle 5 Sekunden irgendwas anderes, das Arschloch! Was tut das? Ja! Na, keine Feißel! Ja, leck, war das knapp! Jetzt geh, lass mich halt endlich in Ruhe! Na! Na! Was tut er jetzt? Jetzt vor der Viere? Ja! Na! Ah! Ah! Was passiert? Da ist auf! Na! Nein! Du Wichser! Nein! Nein! Ah! Geh weg von mir! Jetzt schau aus aus deinem Drecksloch, du Affenkind! Ah! Komm aus! Ah, nein! Oh, jetzt hätt er mich wieder fast im Haufen gefahren. Es ist so anstrengend, ich schwitz wie eine Drecksau. Komm jetzt von viere, du Kackfrisur! Ja, und jetzt stirb! Oh Gott, der ist noch nicht hin. Doch, du bist schon hin. Geh weg. Ja. Oh Gott im Himmel. Der gottverdammte Panzer hat mich jetzt wie viel Leben gekostet? Ich weiß nicht. Saint-Mihiel. Endlich. Ja, Zeit is worden. Was hat das geheißen? Neues Kapitel, oder? Kapitel 4. Zelda Queen, bitte demnächst dann Deponia. Das hat einen brutalen Entertainment-Faktor. Zelda Queen, merci dir. Deponia kommt über den Sommer mal auf die Liste. Das können wir mal probieren, ja. Kurzer Dauer. Karl und Anna wurden von den deutschen Soldaten in Saint-Mihiel ergriffen und in die Offiziersquartiere zum Verhör gebracht. Bei 214 Dipfel. Karl kehrte auf Seiten der Deutschen an die Front zurück, während Anna im Lazarett Verwundete pflegen musste. Am 8. April begannen die Franzosen mit einem Angriff auf Saint-Mihiel, eine Gelegenheit, die Karl nicht verstreichen lassen wollte. Bist du der Karl? Besetzt. Saint-Mihiel. Ich nimm das. Oh, nicht reinhauen. So. Lieber Nachschau-Squad, Saint-Mihiel. Ausdehnung des Gaseinsatzes. Das waren damals die Gasmasken von früher. Die haben doch einen Scheißdreck geholfen. Komm, sag's, wie's ist. Hat man damals, das ist jetzt vielleicht eine unendlich dumme Frage, wann ist denn Gummi erfunden worden? Wann wurde Gummi erfunden? Waren die Masken schon gummiert oder die waren doch einfach bloß aus Leder, oder? Das würde mich jetzt interessieren. Kann da mal einer nachgoogeln? Still better than nothing. Ja gut, das ist richtig. Aber da kann ich mir einen Sack über den Kopf ziehen. Hab ich das Gefühl. Und Löcher ausschneiden. Was das ist. Weiß nicht, aber Autoreifen hat's ja auch schon gegeben. Gummi wurde nicht erfunden, das ist ein Naturprodukt, Kautschuk eben. Ja, aber die Industrialisierung davon, dass man die für Ingenieursachen benutzen kann, so. Hat das nicht immer. Gummi wurde 1844, echt? Also so früh hab ich jetzt nicht damit gerechnet. Hab ich wieder als Behinderten geoutet. Ja, das hilft ja nicht. War nicht das erste Mal. Ja. Oh nein, das Herrle! Nein! Ey, wehe, der Hund ist jetzt weg. Krieg ich da jetzt wenig? Ja, erstmal streicheln. Das ist der Best. Das ist der Best. Flux, flux. Flux, flux. Box, mox. Frette? Fragezeichen. Der Hund bellt. Aber was mit dem Hund? Der muss mitgehen. Muss streicheln. Oh. Der Hund ist schon dabei, was? Was mit dem Hund? Ah, Hauptsache, der ist nicht da. Neuer Tagebucheintrag. Haben wir schon gesehen. Das ist eine Corona-Maske, das ist die von der spanischen Grippe. Solange wie es Continental-Reifen gibt. So, Oktober 1914 wurde die Gasmaske erfunden. Ja, was war zuerst da? Das Problem oder die Lösung? Kamerad! Ja, erstmal einen sauberen Humpen ins Fressbrett. Stimmt, ich muss wieder irgendwelche Uniformen außerkreien. Hinterhand meldet. Hinterhalt meldet. Ja, ja, freilich kannst du mich fahren. Wir haben dann mit dem Träger so gemacht. Lumpen anfotzen. Hurensohn, Lumpen anfotzen? Was? Ja, genau, Goodyear hatte die Vulkanisation erfunden und damit das erste Gummi. Und das schon 1804, wo waren wir? 1844. Was war dann Galvanisieren gleich wieder? Vulkanisieren hab ich eigentlich gemoant. Was war denn galvanisieren? Ach, egal. Mach di net noch dümmer, wie du schon bist, Birger. Halt einfach dei Maul, späh irgendwas. Oh, en Dogtag vom Klaus Schwarz gefunden. Gfährlich, der Hund! Ey, wehe, du nimmst mein Hund, ich hau dir Knock in den Arsch. Alte Fritte? Alte Fritte? Merk was ran! Runter nur! Brauchen wir einen Helm. Schwurbel, aber schnüffel mal am Lack, hab ich verstanden. Okay, wir müssen einen Helm finden. Und da noch Gesichtsgrätschen, Grüße aus dem Urlaub in der Schweiz, keine Ahnung, wie das 1,53 instande kommt, aber mehr kann ich mir eh nicht mehr leisten. Später bin ich wieder im Nachschausquad. Cheerio, pst, bitte. Gesichtsgrätschen, merci dir. Schöne Grüße in die Schweiz. So, kann man da. Warte mal. Da ist ein Helm drin. Ich hab's genau gesehen. Da ist ein Helm. Was ist das da? Oh, da brauchen wir wieder eine Nummer. Okay, wir brauchen eine Nummer. Da ist unsere Ausrüstung drin und da drin ist der Helm. Das ist die Frage, wie wir da reinkommen. Da brauchen wir wahrscheinlich einen Schlüssel. Den werden uns der Hund zusammenklauen müssen. Oh, ja. Oh, oh, Almida. Ja, bin auch der Almelmann. Ah. Hey! Hey, Walt! Ja, ich seh schon, Hund. Ich möcht gern auf die Glocken hauen, dass er kommt da. Hey! Ja, mehr kann man nicht machen. Müssen wir mal aussehen. Was haben wir da? Oh, Fahne. Was gibt's da zum Überlegen? Tu die Fahne, aber dann kommt irgendjemand, riecht's und wir können dann einen Schabernack betreiben. Was haben wir da? Uh, goldene Äpfel, ja, die sind wichtig. Nehmen wir mit, was haben wir da? Was ist denn das wieder alles? Da, ja, ein Apfel fürs Pferdl, freilich, was sonst? Ja, dann krieg ich da ein gestungenes Achievement. Ja, der Mallet. Ja. Ach, das ist wieder der Medic, der uns hilft. Wir nehmen trotzdem so einen Apfel mit. Wer weiß, für was man den braucht. Du brauchst Hilfe? Hinweis mich nicht. Ich brauch keine Hilfe, ich bin Pro-Gamer. Galvanisiertes Metall. Ja, da sieht man wieder, ich bin absoluter Kackbratzen, was jene Sachen betrifft. Ich kann dir fünf Zeilen Code in einer Minute schreiben. Das ist alles, was ich kann. So, jetzt ist die Frage, wie wir den. Oh. Kann ich den Apfel auf die Glocken werfen? Was tut denn galvanisieren? So, ich frage mich, was ist? Ich hab keine Ahnung, was tut das? Was ist Galvanisieren? Das Galvanisieren, auch Galvanotechnik, ist die elektrochemische Abscheidung von Metallen auf metallische oder metallisierte Oberflächen unter Verwendung eines Elektrolyten und Jetzt pass auf, können wir das da ans Glockerl schmeißen? Warten! Walt! Ah, wir brauchen mal zwei. Ich kann ja einen am Hund geben. Nee. Tun wir den nehmen. Braver Boy. So, jetzt pass auf, das muss aber schnell gehen. Das muss wieder schnell gehen. Da ist wieder Fingerfertigkeit gefragt. Ah ja. Hab schon gesehen. Da machen wir jetzt so. Nicht streicheln! Hey, na geh, Walt. Und jetzt schickt man Hundi, der klaut ihn. Braver Boy! Bester Boy! Nein, nicht, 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 geh zu mir her. Hey, Walt! Komm her, Wo ist er? Komm. Komm mir her, komm! Wir nehmen den Schlüssel und gehen wir. Braver Boy! Hashtag Best Boy. Und jetzt müssen wir da eigentlich aufsperren können. Und dann müssen wir da einen Helm kriegen. Easy! I'm a good looking guy. Was haben wir da? Oh, Deutschlandfahne. Eine alte, wohlgemerkt. Showtime. Wo kann man jetzt diese Fahne? Ah, natürlich am Fahnenmast draußen. Das ist ja klar. Das ist ja klar. Aufziehen. Jetzt hab ich die Picke gehauen. Absolut richtig. Snooze Benny, habe die Ehre. Gerade in den Chat eingeschaut. Aber was hilft mir das jetzt, dass die Fahne da oben ist? Gehen wir mal nach rechts, da waren wir schon. Was bringt mir jetzt die Fahne? Nehmen wir mal lieber noch einen goldenen Apfel mit, den kann man alle brauchen. Wenn's pressiert. Kann ich da jetzt irgendjemanden hinschicken? Ah, Vollidiot, du brauchst deine Gewehrausrüstung und einen Rucksack und den ganzen Scheiß, den hat's, wo war der? Der war hinter einem Zahlenschloss. Für wen hammer mir gleich wieder die Picke haben braucht? Für die Typen da. Nochmal. Na. Für wen hammer gleich wieder die Picke haben braucht? Ich weiß es nicht mehr. Müssen wir jetzt schnell ein bissel umeinander düdeln, das hilft eh nicht. Die Jahreszahl auf der Fahne für den Safe, maybe. Admiral, das war jetzt richtig gut aufpasst. Das war jetzt richtig gut aufpasst. Das ist so ziemlich die einzige Zahl, die ich irgendwo gesehen hab. Ja, halt, stopp. Sieht man die Fahne vielleicht von oben aus dem Fenster? Für was ziehen wir die da auf, ey? Na, schade, jetzt wollt ich unfassbar schlau sein, war ich nicht. Egal. 1860, 1870. 1870, war nicht 1840? Probieren wir's mit. Ja, aber der Einser. Es gibt keine Nuller. Kann's nicht sein. Es gibt keine Null. Sieht man da irgendwo? War ich doch gar nicht so dumm. Karl 3, 1. Was? 1, 2, 3. 1, 8, 1, 5. Das S kann der Fünfer sein und das I ein Einser, hä? Schreibt's mal ab in den Chat. 1, 8, 1, 5. 8, 1, 5. Oder einfach nur 8, 1. Ja gut, das kann natürlich auch sein. 8, 1, 5, ja, tatsächlich. Stopp, jetzt muss ich nochmal schnell schauen. 8, 1, 5. 8, 1, 5. So. 8, 1, 5. Haha! Das haben wir gemeinsam gelöst, dieses Rätsel. So sieht's aus. Teile ihr, teile ich. Ja, so ist das nicht. Aber jetzt macht schon wieder Schlägerei. Was jetzt Schläger? Ich mach nicht Schläger. Ah, Gas, nein, nicht! Ah, komm, ich bin doch noch nicht einmal drin gestanden. Okay. Ja, 215. Nein, versteck mich nicht um. Obi. Obi, Obi, Obi. Nein, nicht wieder da noch. Abflug. Was ist da los? Ja, wir müssen mal abhauen, ich hab's schon gesehen. Nein, nicht schon wieder Granatenscheiße. Nein, nein, nicht noch mehr Depp. Nein, nicht. Bleiben wir da stehen, ja. Wir gehen, wir gehen, wir gehen, wir gehen. Ja, schubst. Nein, du stirbst jetzt aber nicht. Nein, du bist. Nein! Nein, der war ein guter. Oh no. Oh. Press F for respect, der Medic war ein guter. Ab in den Chat, wer nicht mitmacht, dieser Kacknudel. Strudel. Hashtag Kacknudelstrudel. So, jetzt, nein, nicht wieder Auto fahren. Nicht, alles bloß nicht Auto fahren. Nein, nicht wieder Granaten. Nein, ich mag nicht sterben. Nein, nicht wieder Gas und da, wenn ich jetzt reingehe, bin ich wieder tot und. Ja! Daka, daka! Ah, da geht's runter. Okay. I see a lot of dark. Oh, da, ja, alle sterben. Oh, der Gasgranaten, das ist nix für uns. Was haben wir da nicht mehr zusammenhauen? Krieg ist die Hölle, aber der Sound ist geil. Okay, da is ein Schnierl. Was kann ich machen mit Schnierl? Was mach ich mit Schnierl? Oh, den Hund kann ich da umischicken, was kann der? Ziehst du mal an. Auf, Walt, auf geht's. Ohne Schmarrn, auf geht's. Ja, aber was soll mir denn das helfen, Meister? Oh, da hinten ist das Collectible. Schau mir noch einen Flachmann an. Walt! Bleib mal, Walt! Kann ich mich da an dem Hagel einhalten oder so? Hey, na geh! Kann da nicht recht viel mehr. Nochmal zurück, also, ob wir was übersehen haben. Jetzt da weiter, ne? Oben ist eine Gasmaske. Ja, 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 ja. Oh. Hey, Walt! Da kann ich doch einen Hund nicht einschicken, oder? Los! Nein, geht nicht. Da ist er. Ja, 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 ja. Wir müssen erst die Gasding da wegkriegen. Jetzt, warte mal. Was kann man werfen? Von oben. 216! Ich seh da sonst keine. Überm Haken liegt der Gas. Ja, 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 ich mein, um die geht's mir ja. Aber wie komm ich? Der schwingt umeinander. Braucht irgendwas zum Werfen. Oder zum da ohne hängen. Gott, ah. Guter Punkt. Guter, guter, guter Punkt. Aha! Wer hat das schon? Wer hat versucht, den Haken ins Pendeln zu bringen? Ich hab bloß nicht dran gedacht, dass wir zuhauen können. So, jetzt kriegt der Hund die Gasmasken und dann holt er die andere. Gib ihm! Gib ihm die Gasmasken. Jawohl! Schaut ein bisschen aus wie ein Warpig, aber das ist egal. Sehr guter Tipp, wer war das? Kannst den Haken hauen. Philipp, sehr gut aufgepasst. Sehr gut aufgepasst. Der hat wieder dreiviertel Stunde gebraucht, bis ich da drauf komm. So, jetzt. Bringst mir auch ein Gasmari? Braver Boy. Braver Boy, her mit dem Schund. Braves Tier. Braves Tier. Und jetzt können wir wieder auf zu und vergessen wir uns hoffentlich nicht. Okay. Was haben wir da? Stahlhelm. Und dann laufen wir einfach davon, oder was ist denn der Plan? Schaut mir fast so, dass wir da wieder zurück aus müssen. Ah, und dann da durch. Ja, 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 ja. Wieder einen Abschnitt geschafft, oder was? Jetzt war ich dann langsam ganz dankbar, wenn der Krieg einmal ein End hat. Ja, Wahnsinn. Während Carl sein Ziel beinahe erreicht hatte, wechselte Freddy zu den kanadischen Truppen bei Vimy. Freddy ist ein Harter, der Freddy ist ein Harter. 9. April 1917. Am Himmel über Vimy erkundete George, der englische Pilot, die deutschen Stellungen für die Artillerieunterstützung. Bist nur Pro-Gamer, wenn ich An diesem Tag führten die Kanadier den Angriff. So, los geht's! Kanadier, da waren Kanadier im Ersten Weltkrieg, was zum Fick, Alter, was? So, was das? Erstmal Raketenabschussbasis, los geht's! Also mal. Einfache Gameplay-Mechanics, das ist genau mein Wieder. Was mit dir, das heißt vorwärts. Lass mich ran, wir werden wieder alle einfach niedergemäht. Ja, genau. Oh, nicht in den Dinger, nein, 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 nicht da, tut mir leid. Welcher Vollidiot lauft frei? Oh, nein, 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 lauf, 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 lauf. Oh. Ja, nicht in MG. Oh, shit. Vollsprint, Vollsprint, Vollsprint. Was haben wir da? Ich dreh am Radl. Was? 40? 20? 0. Wo muss ich hinschießen? Ich hab keine Ahnung. Probier einfach mit diesem. Ja gut, ich seh aber da hinten die Fahnen, gell? Warte mal. Gehen wir mal auf 20. Gehen wir mal auf 20. Da ändert sich überhaupt nichts. Was zur Hölle? 40. 60. 80. Okay, dann werden wir wahrscheinlich so auf 50 müssen, ne? Das schaut doch gut aus. Haha! Hat mir das jetzt irgendwas gebracht? Ich hab keine Ahnung. Oh, da schaut's nicht gut aus. Oh, da war, halt, stopp, zurück. Okay. Was ist das wieder für eine Ork-Teufelei? Ah, 65. 5. 65, 5. 65 und 5. Oder ist das 5? Ja. 65 und 5. Was gibt's links? Collectible. Und sonst nix. 65 und 5. Hat's diese Teleskope oder was auch immer das da war wirklich gegeben? Die hat keiner gesehen? Dein Ernst? Dein Ernst? Nein, das wollt ma net. So, Achtung. Was ist denn 65? Das wahrscheinlich, ne? So. Erstens. Jawohl! Hat's ihn schon? Und 5! Ganz rechts, ganz rechts, ganz rechts, ganz rechts. Das ist 0, das ist 5. Ja, gib ihm. Niedergesprengt, die Scheiße! So, gehen wir jetzt weiter. Düdeln. Sicher. Oh, mächtiges Badaboom. Schaut, das lang, Quinz. Oh shit. Muss ich wieder. Ah, nee, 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 in unseren Gehfeuer einreisen. Und laufen, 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 laufen. Was passiert da? Oh. Nein, hinten stirbt wieder jemand, nein, da unten. Oh shit. Was tut denn der? Stützt ja. Der nächste Indiana Jones Moment, so ein bisschen. So, runter. Boah, leck, darf ich jetzt mit dem Riesenballermann ballern? Ich will mit dem. Oh, da brauchen wir wieder ein Radl wahrscheinlich. Gehen wir mal nach unten. Na, halt, stopp, zuerst gehen wir da herum nach rechts. Schauen wir, was da herum gibt, bevor wir wieder fünfmal auf und um. Okay, hier gibt's nur den Tod. Hier gibt's nur den Tod. Da brauchen wir ein Rädelchen. Und ein Hebelchen. Oh, da ist was. Ah, einmal dran erinnert, dass man zuhauen kann. Ja. Was auch immer das in Gang gesetzt hat, ich weiß nicht. Aber für irgendwas wird's schon gut gewesen sein. Achtung, keine Granaten! Münzen hab ich gefunden. Was soll ich dann da? Das hat doch auch irgendeinen Sinn da, oder? Was wird, wenn ich da drauf hau? Gut, schauen wir mal nach oben, was sich da jetzt tut, wenn das Zahnradl düdelt. Oh mein Gott, wo muss ich hinschießen? Ich seh einen Scheißdreck mit dem Ding. Oh, ich muss Flieger abschießen, oder was? Ich seh keine Flieger. Okay, boys, hey, you. Okay, boys, hey, you. Was? Wer, wo? Links unten. Hä? Nach oben. Ach so, er sagt mir jetzt mal. Hab ich verstanden. So schwer war es nicht gewesen. Er sagt mir jetzt mal, der Korki sagt mir, was für eine Richtung dass ich schießen muss. So, war's das? Können wir wieder weiter düdeln. Hauptsache weiter düdeln. Der weist dich ein. Hab schon verstanden, hab schon verstanden. Schon wieder vorwärts. Immer nur vorwärts heißt's. Oh, hinterm Panzer verstecken. Auf dem Panzer verstecken, in den Panzer einsteigen. Keine Option. Ja, das ist natürlich ganz schlau, dass ich Granaten ja nicht sehe. 217. Ja, haben wir schon verstanden. Chargen müssen wir. Chargen. Aber vielleicht nicht direkt am Arsch vom Panzer. Nicht direkt am Arsch vom Panzer. Das war schon wieder beschissen knapp, Kruzifix. Oh no. Oh nein. Oh, das war. Laufen wir in die Mitte. Ja, okay. Oh, wow. That was a close one. Kruzifix. Oh nein, der MG-Mann schon wieder. Na, was? Ja, wo soll ich denn da hin? Kruzifix, ich renn umeinander wie ein geistig Behinderter. Ah nein, das mit dem Panzer machen wir jetzt aber nicht nochmal. Jetzt muss ich herscheißen. Ach, verdammte Nudel. Verdammtes Nudelholz. So, das ist einfach. Also 2 Meter hinterm Panzer, passiert da nichts, hat's geheißen. Wow! This was a close one. Aber was der jetzt beim MG tut? Oh shit, oh shit, nein, nein, nein. Ah, okay. Hätt ich fast vergessen. So. Was da jetzt? Ach komm. Ach komm, dann geht eine Kugel noch schnell nach links. Mei, du Kackfotz. 219! Gott, wir sterben, wir fliegen! Oh, düdeln, 2 Meter hinterm. Brav. Nein, das war wieder viel zu knapp. Was denn? Ich wollt jetzt einmal ganz links beim MG-Boy. Ja. Everybody do a flip. Klonk. So. Jetzt lauft mer. Was? Was möcht denn das Spiel von mir? Also der Bildschirmrand killt mich, das MG killt mich und vorn killt's mich auch, weil Granaten kommen. Was jetzt? Ohne Schmarrn, jetzt will ich gleich komplett narrisch. Wenn ich noch einmal den scheiß Panzer da seh. Der schießt in Intervall, ja, das hab ich jetzt beim dritten Mal schon gespannt. Was mir aber nichts hilft, wenn ich hinten wart, weil dann bringt mich der Bildschirmrand um. Was eine Kotze! Na! Oh. Alter, das ist der verdammte Deppkram. Ja, voll um jetzt. Wir müssen genau am Rand von der MG-Dingsbums stehen, weil sonst kommen wir nicht weg vom Rand. Da schau hin, wie schnell der Rand ist, jetzt stirb ich wieder gleich. Ich komm nicht weg, Alter. Ich lauf eh schon. Was? Ja, was soll denn das bitte? Wie soll ich denn da? Ich muss, wie? Wie soll ich denn das machen? 221. Ja, wie soll denn die, also komm. Überseh ich irgendwas? Nein, nicht wieder. Okay, vier, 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 vier. Vier, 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 vier. Der schießt nicht bei mir. Ja, das ist mir schon klar. Aber der Bildschirm fährt links weiter. Ich muss mich bewegen. Wenn ich stehen bleib, stirb ich trotzdem. Ja, ja, ja. Jetzt. Dankeschön. Dankeschön. So, wenn ich jetzt da nochmal irgendwo verreck, dann rast ich komplett aus. Was? Oh, Gott sei Dank. Oh Himmel, Gott sei Dank, wie viel Depp hat uns jetzt die Streck gekostet? Alle! Everyone! Okay, wir gehen mal. Stopp, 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 stopp! Ich glaub, wir müssen da rein. Ja, genau. Was? Jetzt könnt's mir vielleicht dann gleich am Arsch lecken mit denen. Das ist ja, da steht immer mitten da besser. Ich flipp aus, Alter. Ich flipp aus. Da steht immer mitten was. Ihr leckt mir am Arsch. Leckt mir am Arsch! Haben wir Landkarte gefunden? Ist die Fallout-Serie gut? Was ist einer von euch? Ich hab's bis jetzt bloß halb angeschaut. Bis jetzt halt kriegst du von den Daumen nach oben. Wieder kein Schmalz nicht. Ich weiß nicht, an was ich da ziehe, aber ich glaub, es ist der Siemens Lufthaken. Was ist das da? Ein Raketenstarter der NASA. Rückschlägen und Verlusten gelang es den Kanadiern schließlich, den Hügel einzunehmen. Der Kriegseintritt der USA wurde nun von Woche zu Woche wahrscheinlicher. Bin total fertig, Alter. In seinem letzten Brief bestätigte Freddys jüngerer Bruder die wachsende Kriegsbereitschaft in der Bevölkerung seines Landes. Oh, mir hammer gleich daheim quasi, oder wie? Erst mal sauber schmuseln und schnackseln. Nur noch wenige hundert Meter von Emils Hof, als das Dröhnen französischer Flugzeuge Ach na, jetzt muss ich mich irgendwann einmal in Ruhe setzen mit, hab ich da grad en Grab gesehen? Hammer schon unterwegs. Achtung! Die Landwirtschaft in Kriegszeiten. Bitte auf Pause drücken, wer's lesen will. Kuss auf die Nuss. Have a great time. Weiter geht's. Jetzt bin ich schon, Alter, wenn mir jetzt heimkommen und das Kind ist gestorben. Stell dir mal das vor. Ist das unser Hof da? Nicht dein Ernst, oder? Wieso kann ich da schon wieder nicht gehen? Okay, na, links oben, beide umeinander. Okay, gehen wir erstmal auf. Was ist da los? Nochmal ein Radl. Okay, kommt der Beidel runter. Setz dich du mal da rein. Setz dich du mal da rein und dann fahren wir die, weiß ich nicht, wo wir die hinfahren, aber. Schau, sein Zipfel unten noch. Ja. Come here. Okay. What? Dann muss er einen Hebel betätigen. Die Frage ist, wieso? Ah, shit. Nochmal runterlassen. Kann ich mich da festhalten? Sehe ich das richtig? Und ob wir da noch was finden? Was ist das für ein Ding? Halt, stopp. Machen wir so. Na geh, Wald. Aber was hilft mir das? Ach, ich hab mir die Leiter runterlassen. Ja, das haben wir wieder mit mehr Dusel als Verstand gelöst, glaub ich. So, was haben wir jetzt da? Ah ja. Okay, da haben die Hageln. Da kann man's aufführen, aber ja, das hilft mir aber nichts, oder? Das interessiert uns ja nicht. Interessiert uns das grad? Oh, da müssen wir bis aufheben. Okay, jetzt pass auf. So. Ah, dann sieht man ein bissel mehr. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Sieht man da hinten was? Und irgendwas ist da. Da ist eine Dosen. Okay. Gut. Dann einmal. Die Frage ist, was wir mit der Dosen deren. Ich schätz jetzt einfach mal das Ding da runterwerfen. Die scheiß Granaten da unten, auf die hab ich gar nicht aufgepasst. Ja, easy! Cheese! Easy Cheese. Oh, ist das unsere Frau? Ist das unsere Alte? Gehen wir da rein? Nein, eins nach dem anderen. Eins nach dem anderen, da kennt sich der Schwanz nicht aus. Miese Mechanik, dass man da nichts sieht. Ganz mies. Gehen wir mal rauf. Ja, die Fensterscheibe reinhauen, das ist ein guter. Ist der Hagel, was tut das Ding? Ah, okay, wir müssen wahrscheinlich. Runterfahren. Runterfahren und da können wir wahrscheinlich hin und her. Ja, genau. Und unten müssen wir wahrscheinlich irgendwas finden, was wir aufhageln müssen. Nehmen wir den Hagel her. Haben wir irgendwas da zum Hageln? Ja. Da oben ist eine Fensterscheibe. Können wir. Da können wir wieder so machen. Hilft uns das was? Nein, einen Hund können wir nicht aufschicken. Ja, aber was sollen wir mit dem scheiß Hagel dann? Ja, fahren wir einfach einmal ganz um. Was weiß ich. Ich seh da nix, was sich hageln lassen darf. Nein, nicht wieder außi, du Idiot. Da um müssen wir. Da waren wir noch nicht. Da ist noch ein. Ah, ja. Ja. Den hagelt man da ein. Dann schickt man einen Hund rein. Frage ist, was wir damit deren. Was deren wir jetzt mit dem Hund? Können wir einen Hund da herum brauchen? Schauen wir uns erst einmal die anderen Seiten an. gegenüber. Kenne mer da irgendwo irgendwie auf oder so? Nein. Aber mir kenne da en Hund über uns heben. Eventuell. So, hock di mal eini. Ja. Dann fahre mer noch e bissel nach rechts, auf und dann wieder nach links. Achtung. Ach, der is schon oben, is schon. Wat? Na geh, Wat. Das war jetzt nix, ey. Gehn mer mit den. Links is e Hundetür zwischen Vorder- und Hintergrund. Wo hast denn die gesehen? Ah, da über uns. Mir müssen den schon oben auf, jetzt wart einmal. Mir müssen den da über uns, müssen mer en Hund hinbringen, aber ich kann ihn da hinschicken. Pass auf. Moment, so, ja, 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 Doggy Boy, ich hab's, glaub ich, schon. Das war eigentlich mein ursprünglicher Plan gewesen. Ja, rein mit dir. Dann ziehen wir die auf. Ja, und dann ziehen wir die ganz nach links. Wie geil er drin hockt. So. Jetzt pass auf, jetzt muss der Hund da irgendwo knocken. Wat? Aber wenn ich jetzt um mich geh, dann muss ich vielleicht draußen das Fenster einschmeißen. Ist da was zum Werfen? Haben wir da irgendwo was zum Werfen? Damit ich da oben was seh. Ich hab nix gesehen. Ich brauch was zum Schmeißen. Ich hab's schon gecheckt jetzt. Das Fenster müssen wir kaputt machen, aber wo ist was zum Schmeißen? Ich finde nichts Werfbares. Vielleicht hab ich's aber auch schon wieder 25 Mal übersehen. Hat irgendjemand von euch irgendwo was rumliegen gesehen zum... Umidüsen. Und jetzt kann ich den Hund außerlassen. Hoff ich. Ja. Ja. Durchs Loch durch, hey. Und dann betätig du das Ding. Super Doggo! Und jetzt geht das auf und jetzt gehen wir da durch. Hoff ich. Uh, zwei goldene Gackerl. Ja, und jetzt? Was genau soll ich jetzt da? War jetzt das bloß für die zwei Kaffeebohnen? Wat? Hopp, hopp, Wat? Wat? Na los! Haben wir schon. Und jetzt. Nein, nicht wieder runterlassen. Jetzt können wir da oben um. Ja, macht Sinn. Wir können ja eh schon. Und da eine. Da müssen wir Meter machen. SOS, ja, ja. Ich komm schon. Uschko. Ah, das mit dem Gasding da is a nette Gameplay-Mechanik, muss ich sagen. Frage is aber jetzt, was tun wir da schon wieder? Shit. Okay. Zusammendreschen, es hat net so ausgeschaut, als hätt ma's zusammendreschen können. Mag aber schreien, der Kleine. So, was is jetzt da? Nix, kann ma da irgendwie oben? Wieder auf, bricht dann wieder die Leiter zusammen. Ne. Er geht da weiter nach links. Da is irgendwas, wo ich auf eins drücken kann. Das is a Bib, die hilft mir gar nix. Ach. Okay, müssen wir durchdrehen. Oh no. Respire. Oh oh. Wie packen wir's? Oh no. Oh no. Welch Ironie, wenn sie das ist, die. Oh no. Reste avec moi. Oh no. Oh, es wird schon immer zager. Oh na, oder? Wenn die zwei jetzt sterben, dann is das das Vorletzte vorm Hund. Das is aber net dein Ernst. 16. April 1917. Emile war immer noch krank. Doch der General brauchte jeden Mann, der stehen konnte, um seine Großoffensive zu beginnen. Wieder einmal war es die alles entscheidende Schlacht, die das Ende des Krieges herbeiführen sollte. Ich muss irgendwas mit drei Köpf tun. Schaufel hab ich, guter Mann, Schaufel hab ich. Was soll ich jetzt da machen? Bist du besoffen oder was? So, was haben wir da? Offensive am Chemin des Dames. Ja, Chemin des Dames, keine Ahnung. Spionage und Aufklärung. So, muss klar. Was haben wir da im Z drin? Was ist da los? Was brauchst du? Ich soll nach rechts gehen, okay. Rechts, Daumen nach oben. Rechts, Daumen nach oben. Also ich muss drei Leute rausschicken, oder was? Hey, Dynamitmann! Gib ihm! Auf, auf, Dynamitmann! Ob die im Ersten Weltkrieg auch eine Tafel mit Depf gehabt haben? Wahrscheinlich schon. Oh nein, das schaut wieder nach. Okay, abgetrennte Körperteile und extrem viel Blut, das ist neu. Das heißt extrem viel Blut, viel Blut für das Spiel. Oh nein, wenn wir schon wieder laufen fangen, dann heißt das für mich so viel wie, jetzt sterben wir wieder 18 Mal. Ah, net! Okay, eine in die Mine, das ist gut, solange es keine Granaten regnet. Nein, net wieder der Maschinengewehrmann, nein, net. Okay, wir laufen. Oh, ich bin das Schlusslicht. Nicht gut. Okay. Collectible nehmen wir mit. Nein, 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 nein! Na, ich hab mir's grad noch gedacht. Mein Gott, fix. Ja, leck mich am Arsch. Oh, keiner gesehen. 223. So, jetzt lass mich schauen. Okay, auf, Abflug. Hat keiner gesehen. Was tut der Maschinengewehrmann? War net mein Topf! Ja, das war mei Dupf. 224. Wie kriegen mer jetzt? Ach, er. Ach, da liegt dann die Zang dort wahrscheinlich, oder? Die hab ich überhaupt net gesehen. Mein Gott, da hab ich net drauf aufgepasst jetzt. Ja, Schnauze. Komm, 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 komm. Oh. Ja. Du sollst ihn außerziehen! Wir haben da sehr viel Zeit. Ich möcht ihn gern außerziehen. Ich kann ihn net außerziehen. Jetzt Lukas. Was? Jetzt kennst du wieder gleich mal am Arsch lecken, Kruzifix nochmal! Bringen die die eigene Leit schon um! Zieh ihn links, ja, das tät ich gern. Da muss ich wahrscheinlich weiter und. Ja, ich bin zu weit rechts gestanden, das ist grad net gegangen. 226. Lauft, bevor sie wieder schießen. Okay. Okay, kriegen wir. Und moven. Und moven. Und graben. Wir nehmen graben. Diggy, diggy hole. Oh. Das war knapp. Jetzt wird's der Higi mit die Deppen, schreit jemand. Jetzt erst. Wie oft haben wir heut schon gestorben? 25. Ich hab gemeint, die haben schon nach rechts geschossen. 297. Jetzt bringt's mich da an! Schluss jetzt! Zero! Zero der Töpfe! Kriegen wir das hin? Kriegen wir das hin? Die werden den schnell ein bisschen nachladen. Oh, leck, war das knapp. Oh, no, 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 die Dinger gehen kaputt. Ja, okay, haben wir, haben wir, passt, gut. Schaut gut aus. Schaut gut aus. Okay, weiterlaufen, weiterlaufen, bevor. Oh, oh. Ach, da sterben wir dann net. Das kriegen wir noch. Okay. Ja, ein bisschen viel Try and Error ist schon. Okay, das Ding müssen wir zusammenhauen. Nö, wieder rein. Nein, net noch mal zuhauen. Okay, da dürfen wir net reingraben. Hab ich schon verstanden. Achtung. Ach, shit. Sprichwörtlich auf Messers Schneide, Alter. Okay. So, wieder, da haben keine MG, Männer. Sehr gut. Oh, da müssen wir ihn wieder außerziehen. Ich helf dir. Ich helf dir, ich zieh die außer aus der Letten. Ich zieh die. Oh, no, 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 die MG-Typen. Das war nix. Was hat sich jetzt wieder zerrissen? Oh no. Okay, wir laufen. Oh, müssen wir jetzt hinter Leichenberg. Na, was tu ich denn? Mein Gott, na! 228. Steig mal hoch mit deinem Schund. So, wir müssen uns da dahinter verstecken. Und dann wohin? Da auf oder was? Hä? Okay. Ja, passt schon. Kriegen wir schon, kriegen wir schon. Moven, moven, moven. Moven. Nein, nicht moven. Oh, wegmoven. Okay, wo ist das? Oh Gott, was ist denn da? Am Schluss außergehen die Level schon gescheit aus, gell? Was ist jetzt da wieder? Ja, möchtest wetten, dass er Granaten jetzt bei ihm einschlägt? Ganz schlecht. Nein, das Ding nehm ich nicht, der sticht mich bloß wieder an. Jetzt zum Schießen auf. Ja, und Abflug. Okay. Dass es so stressig wird, hab ich net kommen. Nein, net wieder Granaten. Granaten sind das Letzte. Oh no. No, net weiter. Schieß net da durchs Loch durch. Ich weiß net. Ja. Jetzt wird's asozial. Okay, da is ein Riesen-MG, Mann. Okay, moven, moven, moven. Und sofort eingraben. Sofort eingraben. Oh, wie der Mann. Oh, shit. Oh, wow! Ist wieder vorbei, bitte sag ja. Ah. Es ist schon, ich sag nix. Laufen! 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 Nein! Nein, nicht so schnell. Oh. Oh. Haben wir's jetzt bitte bald? Ich kann nicht mehr. Wieso kann ich nicht? Ja, Mann, es ist so stressig. Es ist so stressig. Ich schwitz so viel in meiner Arschgunkel drin. Da kann man schwimmen. Was ist jetzt das wieder? Müssen wir das Vierische? Ja, oh, mit dem müssen wir mitlaufen. Ja, weiß ich schon. Sehr makaber, mit dem Leichenwagen sich Deckung zu verschaffen. Ja, nicht so schnell! Du mit deinem Schnauzbart. Oh, okay, moven. Moven, moven, moven. Was ist das? Muss ich jetzt schirmen oder was? Was ist. Hä? Oh. Ja, Alter, wie soll ich denn? Oh, kann ich da bremsen? Achtung, doof, 229. Um Gottes Willen, Alter, dass ich da bloß einmal gestorben bin, grenzt an ein verficktes Wunder. Da kann ich jetzt nix dafür, das glaub ich gehört so. Zieht's mir aus, ich bin in der Leiten stecken geblieben. Es ist denen einfach wurscht, ja. Hauptsache, wir haben unsere Schaufel, das ist das Wichtigste. Nix plus so ein Topf. Ich sehe keinen Topf. Oh oh. Ja, Herrgott selig, dass den einmal jemand erschluckt! Der Hieb war tödlich. Oh, für das wirst du normalerweise an die Wand gestellt. Also, ist eh klar. Du bist, was das Die Nivelle-Offensive war ein Blutbad, ein Gemetzel. Ich hab's gemerkt, wie viel Tote das da In den französischen Infanteriedivisionen brachen Meutereien aus und die Offensive wurde abgeblasen. Es war wirklich Irrsinn. Émile wurde mit den anderen Meuterern verhaftet und wartete auf das Militärtribunal. Mizi ist wieder da. Hallo Mizi. Zeit ist vorn. Die Kriegshunde teilten als treueste Freunde des Menschen den Alltag und das Schicksal der Soldaten. Sie überbrachten Nachrichten, retteten Verwundete, räumten Minen und scheuten bei der Erfüllung ihrer Pflicht kein Opfer. Doggos! Beste Doggos! Der Dampfler schreibt, in Nivelles starben 200.000 Leit innerhalb von 24 Stunden. Es ist etwas, was soll denn das? Wofür? So. Wofür? Leit, ich muss pissen wie ein kleines Schuldirndl, Mann. Ich stirb gleich. Ich sag's euch jetzt, es ist immer wirklich selten, aber der alte Mann muss jetzt aufs Klo. Wart, währenddessen könnt ihr euch die Feldlazarette durchlesen. Ich muss pissen wie ein kleines Schuldirndl. Ich sorg gleich in die Hose, ich sag das, das ist, in einer Minute bin ich wieder da. Oh. Mehr wie kennst das Gefühl, sag ich jetzt net. Oh, vielleicht war's deswegen auch so stressig. Umbladeln bitte. Wo muss ich umbladeln? Es gibt leider nix zum Umbladeln. Oh, leck. Wer ist denn da? Habt ihr heut eigentlich schon mal den Like-Button gesmashed? Ich weiß net. Ich war mir noch net sicher. Kinder, ob's ihr euch den Like-Button schon einverleibt habt, dann sag ich euch, ob ich mir die Händ gewaschen hab. Ich hab einen sauberen Zipfel, ich brauch mir die Händ net waschen. Kennst das? So, wo haben wir jetzt, wo haben wir mit ihr? Oh, oh! Marie! Marie! Oh no. Oh, wir haben jetzt einen Stecker ins Gesicht eingesteckt, ne? Okay, sie hat zwei Leben noch. Fahrtsten! Oh Gott, das ist wieder das lustige Rhythmusspiel. Ich werd versagen! Oh Gott, ich seh. Was ist denn jetzt? Hä? Bist du, Lizzie? No, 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 no. Okay. Okay. Ich seh ja fast gar nix vor lauter Blutletten. Allez, Carla. Allez. Einen hab ich verkackt. Scheißendreck. Konzentrier dich, bin schon dabei. Je vais t'en sortir, tiens bon. Wir brauchen einen Krankenwagen. Nein, nicht schon wieder Autofahren. Nein, nicht Autofahren. No, no. No. Schmiedmax, wer ist mit einem 32er? Krieg ich Scheiße, nur der Sound ist geil. Allez, Carla. Makabrer Satz, aber es ist so. Mackerl, dann. Mackerl, die hab ich mich nicht bedankt, ich bedank mich trotzdem jetzt. Allez, Carla. Okay. Klack, klack, ja. Carla, tiens bon. Carla, allez, allez. Kriegen wir schon hin. Ah, Kugel aus. Was für eine Kugel? Allez, Carla. Ach, der hat ja eine Kugel auch noch in sich drin. Tiens bon. Tiens bon. Allez, Carla. Carla, allez, allez. Ja, easy. Mackerl! Da läuft ja sogar der Spring. C'est bon, c'est bon. C'est bon, c'est bon, bla bla bla. So, wo brauchen wir einen? Oh Gott, geht's jetzt um Zeit? Bitte nicht. Bitte nicht. Nein, nicht, nicht. No. No. Nee. Da haben wir ein Haferl, toll. Ja, der stirbt sowieso. Ach komm, woher soll ich nie? Ja! Abflug! Abflug! Ich schick mich! Wo geht? Na, rechts ist rechts, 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 nach oben, nach oben. Also noch einer. Ja, ich komm ja schon. Ich komm ja schon, ich lauf hier, nein, schon lauf ich. Ich lauf! Ich lauf! Geschafft! Jetzt gib ihm! Ich muss jetzt, Herzpressur. Es pressiert ums Herz. Oh Gott, jetzt wird's stressig. Allez, Carla. Voilà. Allez, courage. Ça va aller, allez. Oh! Jetzt stresst mich nicht so spät. Jetzt wird's Zeit, dass wir fertig werden. Allez, courage. Ça va aller, allez. Tiens bon, tiens bon. Ah! Allez, Carla. Allez, Carla. Ça va aller, allez. Allez, courage. Das wird schon! Das wird schon! Ich flick die zusammen! Flawless! Flawless zusammengeflickt! Na! Ich hab versagt! Es tut mir leid, ich hab versagt! Mit ein bissel, ja, mit 10 Prozent, oh Gott, mit 10 Prozent, ja, komm, der hat aber gesessen, leck mich doch am Arsch, das ist doch gelungen. Ça va aller, allez. Tiens bon, tiens bon. Allez. Was, ti amo? Ich liebe dich? Das ist so, wenn der Doktorin, wenn zu dir sagt, ich liebe dich, dann steh ich sofort im Bett und sag, hier, Ständer-Time. Gott sei Dank war ich vorher am Klo. Das ist richtig. Hätt ich versagt, komplett. Er ist durchgekommen, das muss gelungen. Hauptsach. Warum ist das Bändel jetzt so verschwunden, der Karl? Ein Blick seines Sohnes genügte Karl, um 3 Jahre Krieg und Exil vergessen zu machen. Nach Wochen ohne Nachricht von Emile erhielt Marie schließlich einen Brief von ihrem Vater. Bergdoktor hat gegrillt. Émile Chaillon. Oh, sin mer in Gefangenschaft, seh ich das richtig? Aha, aha, aha. Mit Ketten zwischen die Bratzen, was is mit dir? C'est l'heure. Was, en Wecker möchst haben? Oder muss ich einfach nur draußen folgen? Es ist so unvorstellbar, dass du 3 Jahre lang in diesem Krieg bist. Das ist unvorstellbar. Und jeden Tag fliegen da Granaten, MG-Kugeln und was weiß ich was um da wascheln und überall Dode und alles. Was soll das, Alter? Was zur verfickten Hölle soll das? Richten se ihn jetzt hin, oder was is denn jetzt so wieder der Plan? Krieg ich aber en Vogel, das weißt schon. Wegen der Meuterei, ich hab doch die anderen geholfen, haben mir die verroten. Ja, tolle Kameraden, Wichser. Herzlichen Glückwunsch. Stellt euch vor, der Bürger müsste euch wiederbeleben, steht mit dem Controller und drückt. Für mich ist der Krieg nun zu Ende. Dass euch zerreißen und dann sterben. Ich bereue es nicht. Ich habe zu viel Grauen erlebt. Oh mein Gott, der wird wirklich hingerichtet. Unsere Zeit auf Erden ist kurz. Für das Glück, das mir zuteil wurde, empfinde ich großen Dank. Besonders für all das Schöne, das du in mein Leben brachtest. Dieser Brief wird mein letzter sein. Ach, komm. Ich wurde für schuldig befunden, einen Offizier getötet zu haben. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Es war nicht meine Absicht, ihn zu töten. Aber der Krieg bringt die Menschen um den Verstand. Fredel, du wirst uns doch da wohl rausziehen, oder? Ich habe für mein Vaterland und für die Freiheit gekämpft. Ich habe mir nichts vorzuwerfen. In der Stunde meines Todes bedauere ich nur, dass ich Karl nicht lebend zurückbringen konnte. Doch, oh, das weiß er nicht. Ich hoffe, du kannst mir verzeihen. Möge Gott, der uns auf Erden trennt, uns im Himmel wieder vereinen. Fredel, tu was. Schließe mich in deine Gebete ein, dein dich für immer liebender Vater. Boah, leck halt doch dein Maul. Auch wenn ihre Körper längst zu Staub zerfallen sind, lebt die Erinnerung an ihre Opfer in uns weiter. Es ist unsere Pflicht, ihr Andenken zu ehren und sie niemals zu vergessen. Und, boah, leck. Boah, leck, der trifft hart. Boah, leck, is der Schluss krass. Oh. Oh, wow. Oh, wow. Ich muss das da überspringen, weil sonst das Video wieder komplett zu Tode geclaimt wird. Wow. Puh, wie verzählt man jetzt en Witz, damit's wieder geht? Wow! Ist Forza eigentlich, ist fertig runtergeladen? Tschüss dann! Wow, also ich hab ja mit viel gerechnet, aber das, boah, leck! Ja, Kinder, das Spiel kriegt. So. Was sagen wir da jetzt dazu? Aus der Kurve! Für den Schluss kriegt's 10 von 10. Ganz furchtbar starkes Spiel. Leck mich am Arsch. Hab ich jetzt mit diesem Schluss nicht gerechnet. Leck mich doch. Ich hab ja gewusst, dass jemand stirbt. Ah, es war klar. War irgendwo klar. Das anhand von Kommentaren und so weiter schmeckt mir das so. Aber nicht wer und vor allem wie und über. Pff, leck mich bloß am Arsch. 10 von 10. Aus. Puh. So, ich muss jetzt das da zumachen, weil ich glaub, dass wir schon wieder 15 Claims im Gesicht haben. Wow! Leck mich am Sack! Das hat jetzt härter getroffen, als ich's kommen sehen hab. Puh. Puh. Leck mich am Sack! Krieg bleibt immer gleich. Zitat Fallout. War. War never changes. Aber dass das so mitnimmt, damit hab ich ehrlich gesagt aa nicht gerechnet. Musik, sei deitsche Stimm, ganz furchtbar gut, wie er das am Schluss seinen eigenen Brief vorliest und so. Gameplay, an manche Stellen ein wenig unfair, vor allem da jetzt im letzten Abschnitt, Kapitel 3, 4. Aber ist okay. Super geil gezeichnet. Super geiler Grafikstil. Oder Artstyle, besser gesagt. Und der Schluss ist eins der krassesten Sachen, die mich erwischt haben seit keine Ahnung wann. Wow! Das hab ich jetzt nicht kommen sehen. Wow! Ja, zu Recht wird das Spiel sehr, sehr, sehr empfohlen. Jetzt ist die Frage, ist der zweite Teil genauso gut? Ist der zweite Teil genauso gut? Dass er nochmal so trifft, glaub ich nicht. Und ansonsten hat Ubisoft wirklich irgendwann mal ein gutes Spiel gemacht, offensichtlich. Vor allem, es ist so ganz anders als alles, was sonst so umeinander würschtelt. Überraschend mitreißend, da hab ich jetzt nicht damit gerechnet, ne? Da gibt's einen zweiten Teil. Ja, es gibt einen zweiten Teil. Moment mal schnell. Da müssen wir mal schnell gucken bei How Long to Beat. How Long to Beat. Schauen wir schnell. Valiant Hearts. Jetzt muss ich bloß schnell schauen, wie es. The Great War, das haben wir jetzt gespielt. Und dann gibt's noch Valiant Hearts oder Valiant Hearts Coming Home. Das dauert 3 Stunden. Also in unserem Fall, da steht jetzt Main Story 6,5 Stunden. Wie lang haben wir jetzt da ohne gespielt? Ziemlich genau 6 Stunden reine Playtime, oder? Geht sich das hin? Wo hab ich denn das? Hab ich das auf Steam? Ja. 5,7 Stunden, also fast. Da haben wir schneller gewesen als normal. Also kann man den anderen Teil kann man unter 3 Stunden schaffen, den spielen wir auf alle Fälle auch noch. Den spielen wir auf alle Fälle auch noch. Das hat Ubi doch gekauft, die kennen sowas nicht. 10 vor 10, besenfen. Was soll man besenfen? Mir hat's damals bei Half-Life 2 erwischt, als der Außerirdische gestorben ist. Au, jetzt fuck. Ja, da war ich noch net so storyaufmerksam, wie ich das vielleicht heit aa immer noch net bin. Ich bin normal aa immer hier, Gameplay is immer da, Story, ja, außer bei sowas, wo die Story wirklich wichtig is und wo die aa schee erzählt wird und so. Ah, das is natürlich was anderes. Gibt's die Spezewirtschaft noch? Oder labert der Nightbot Mist? Ich glaub, oh, der Nightbot prügelt jetzt mir einer unsern Podcast, schon gesehen. Ja, die Spezewirtschaft gibt's noch. Schaust dir die letzten vier Folgen an und tust einfach so, als wären se nei. Teil 2 is neu, oder? Ich hab ehrlich gesagt keine Ahnung. Oh, der is vom Januar letztes Jahr. Der is gar net alt. Hat denn der so viele Bewertungen? Schauen wir mal. Schauen wir mal. Valiant Hearts. Das gibt's auf Steam wieder net. Wo is denn der Ubi-Scheißdreck? Ja, Ubisoft Connect. Wo kann man das kaufen? Ah, das is fast wert, dass man das. Ja gut, das is aber. Aber Achtung! Den Teil, den wir jetzt gespielt haben, der is von 2014. Ja? Der is 10 Jahre alt. Gut, zeitlose Grafik et cetera, et cetera. Da is alles wurscht. So, was haben wir? Ubisoft Connect Home, da is kein Shop drin, das glaub ich doch net. Wo kann ich da, wo, Shop wo? Shop wo? Library, Valiant Hearts, Valiant Hearts, das werd ich mich nie dran gewohnen, is ja wurscht. Assassin's Creed Syndicate? Ja, bei Assassin's Creed Syndicate, da hab ich net gewusst, doch, hab ich schon gewusst. Far Cry 5, Anno, Steep. Großes F für Emil, der arme Mann. Das is wirklich das Allertraurigste, is halt, er weiß net mal, dass er seinen Sohnemann gerettet hat. Er weiß es nicht und wird an die Wand gestellt. Himmel, Herrgott nochmal. Stell dir mal vor, du hättest einen Edeka mit nur einem Kühlschrank und würdest nur Lebensmittel verkaufen und in der Tchibo-Abteilung könntest kein Burger kaufen. Das is doch net richtig. Du Kasperl. Schon den Trailer vom neuen Elden Ring DLC gesehen? Was is der neue Elden Ring DLC? Trailer. Was der Elden Ring DLC is, weiß ich natürlich schon. Elden Ring DLC Trailer, was heißt denn neu? Kenn bloß den vor einem Monat. Den hab ich schon gesehen. Den hab ich schon gesehen. Das Elden Ring DLC kommt. Nö, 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 der is en Monat alt. Oder was meint ihr da? Wennst bei Ubi en Shop suchen musst, läuft was falsch. Ja, irgendwas stimmt da net. Ubi, da is kein Shop. Ich kann da in Ubisoft Connect kann ich kein Spiel kaufen. Bewertungen, Valiant Hearts, Hearts, Coming Home, Wertung. Spiel, was sagt spielbar? Ja, da is er schon schöner zeichnet und so, ein bissel anders. Ja, gib mir halt einfach eine Wertung, eine grobe. Ich mag net deinen scheiß Roman lesen, der mir das Dreiviertel des Spiels verrot, sondern im Test Valiant Hearts Coming Home. Gib mir halt einfach eine Wertung, ein Zusammenfazit. Hier hätten wir uns etwas mehr Mut zur Innovation gewünscht. Wer storygetriebene Adventures mag und Valiant Hearts bislang verpasst hat, hat jetzt die Gelegenheit dazu, die Serie eine Chance zu geben. Ubisoft, Switch, ja, da seh ich wieder überhaupt nix aus. Aber anscheinend hat sich net recht viel geändert. Gameplay bleibt gleich. Und ob die Story nochmal so hitten kann in unter 3 Stunden, weiß ich net. Weiß ich net. Wir wollen sehen diese. Was wollen sehen diese? Gute Nacht an alle, muss morgen wieder um 4:30 Uhr auf. Viel Spaß noch, Mister Der Jackson. Schlafen Sie gut, an den Rest, der sich wieder schleicht. Das ist Gameplay nimmer genehmigt. Kuss auf die Nuss. Merci fürs Zuschauen. Ich hoffe, Sie hatten Spaß. Das war richtig, das war eins der besten, also in Anführungsstrichen besten und berührendsten Enden in einem Spiel, die ich jemals erlebt hab. Sag ich dir freiweg, wie es ist. Sag ich dir freiweg, wie es ist, Alter. Total narrisch. Total narrisch. Wow. Like-Button net vergessen. Press F für den Emil. So, ich schleich mich ins Bett, etzala Homeoffice und dann Wochenende. Herr Dampfler, das hört sich verdammt gut an. Wir sehen uns übrigens am Freitag. Ah? No Rest for the Wicked. Trailer mal schnell lunzen. Den Elden Ring Trailer. Sollen wir mal so, haben wir uns den net schon angeschaut? Ich weiß es nimmer. Ist aber sowieso wurscht, können wir gerne machen. Elden Ring DLC. Wann kommt der? Wann kommt der Elden Ring? Irgendwann im Juni. Ende Juni? Warte mal. Elden Ring DLC Release. 21. Juni. Was ist das? Der Urlaub, der Mini-Urlaub schon wieder vorbei, das ist ein Freitag. Ja, da werden wir am Freitag hineinzocken müssen. Wird nicht helfen. So viel zu weniger Wochenendstreams im Sommer, beziehungsweise Frühling, Sommer. Ja, schauen wir uns einmal an. Schadet mit Sicherheit nicht. Elden Ring haben die meisten, hoffe ich, von euch noch auf dem Schirm. Absolutes Game of the, wird Game of the Decade. Sag ich dir, wie es ist. Sag ich dir freiweg, wie es ist. Bis jetzt. Und wir haben noch 5 Jahre. Jetzt pass auf, jetzt muss ich selber erst einmal schnell schauen, dass da nix irgendwie ist, was keinen was angeht. Und dann passt es. Achtung. Meine sehr verehrten Damen und Herren, herzlich willkommen zu einer weiteren Folge Birger besenft. Ich weiß nicht, ob wir mir im Stream den schon mal angeschaut haben oder ob ich mir selber, ich weiß es nicht mehr, ist ja wurscht. Wir schauen uns jetzt den Elden Ring DLC-Trailer an. Der ist allerdings bei mir da schon einen Monat alt. Irgendjemand im Chat hat geschrieben, es gibt einen neuen, ich find keinen neuen, dann schauen wir uns einfach den an. Ist eh wurscht. Und los. PEGI 16. PEGI 16. Soundtrack kickt sofort. Pure and radiant, he wields love to shrive clean the hearts of men. Das ist ein Boss im normalen Elden Ring. There is nothing more terrifying. Soweit ich weiß. Ich glaub, da war ich noch nicht. Ich hab's nicht durchgespielt. Schande über mein Haupt. Der Artstyle von dem Spiel, Alter. Fucking From Software. In that forsaken place, blood must spill. Blood of your fellows. The Erdtree faithful. Sümpfe. Depp. They were never saints. They just happened to be on the losing side of a war. Gar kein Bock. Oh, bei dem krieg ich jetzt schon das Kotzen. Ah. Da krieg ich jetzt schon das Kotzen bei dem. Mother, wouldst thou truly lordship sanction? Das ist der Endboss, glaub ich. In one so bereft of light? Nein, ich hasse ihn. Wurfdolche. Ich glaub, er hat's im, oh, Mönchwaffen? I presume you too are keen to know. Armbrüste hat's auch nicht gegeben. Just what kind Miquella is doing. Sehen wir diesmal? Oh Gott. Wie hat's geheißen? Melia? Those stripped of the grace of gold shall all meet death in the embrace of Oh Gott, werd ich so kotzen. Come now, touch the withered arm and travel to the realm of shadow. I will not be far behind. Okay. May we meet again. Ja, bin schon wieder voll drin. Ja, hat mich schon wieder. Shadow of the Erdtree. Oder Erdtree, was weiß ich, wie man's ausspricht. Oh. Da kommt noch was. Ach. Oh, fuck. Das heißt wirklich, aber was, ja, ich weiß gar nicht, wo ich anfangen soll. Es ist wirklich eine ganz große Schande über mein Haupt. Ich hab Elden Ring selber nie ganz durchgespielt. Ich hab irgendwann aufgehört, soweit ich mich erinnern kann. Ich hab so viel, ich hab alles außer die Main Story gemacht. Und bin dann Main Story technisch irgendwo bei denen zwei, bei dem Fetten und bei dem Dünnen. Ich weiß nicht, wie's heißen. Ich weiß nicht mehr, ob's Teil der Main Story sind. Keine Ahnung. Da hab ich irgendwann dann aufgehört, weil ich, da ist dann, ich hab 100 Stunden Playtime, glaub ich. Ich hab jeden Scheiß gemacht, jeden Nebendungeon, jeden Mist. Und da hab ich dann nimmer wollen so. Die waren mir einfach so, ach, ich hab jetzt da keinen Bock. Godskin Duo, ich weiß nicht mehr, wie's heißen. Ich sag das wirklich, wie's ist. Und da war ich dann drin und da hab ich den zwei- oder dreimal gemacht, probiert und hab so vorgespannt, so mit, boah, leck, Ornstein und Smough, Alter. Und dann ist meine Motivation wirklich von einer Minute auf die andere, ja, oh Gott, ich hab keinen Bock, dass ich mir dieses Moveset jetzt antue und was weiß ich. Ja, irgendwann. Und dann hab ich's nie wieder gespielt. Aber den Trailer, wenn ich sehe, dann ist mittlerweile jetzt genügend Zeit vergangen, dass ich. Jetzt pass auf, die nächste Zeit wird das hier so laufen. Ich hab jetzt noch um die 2, 3 Wochen, 4 Wochen, dann geht bei mir der Kichenscheiß los. Das heißt, da bin ich von, also Arbeit aus, Kich mache, bis ich dot umfall, schlafe. Und Montag und Mittwoch machen wir natürlich ganz normale Streams, ist eh klar. Da werde ich vielleicht nicht ganz so fit sein dann, weil ich und körperliche Arbeit, weiß ich selbst, ist. Und da war ich gern fertig damit bis zum, wann hab ich Geburtstag? Am 9. Juni, das ist dieses Jahr ein Sonntag, und in die Woche danach nehme ich mir Urlaub. Ja, da hab ich Urlaub von Arbeit, von hier, wie jedes Jahr. In meiner Geburtstagswoche gibt's keine Streams und nix. Und da tät ich gern dann aa nix. Nicht so wie an Weihnachten, wo ich mir dann einbilde, jetzt machen wir einen DayZ-Server, weil das ist eine super gute Idee. Und dann wird aus dem Urlaub noch mehr Stress als eigentlich ohne Urlaub. Und ja. Und da hätte ich gern, und da werde ich Elden Ring wieder installieren. Und muss gar nicht an die zwei Bosse gleich wieder weitermachen, da krieg ich sowieso bloß aufs Maul, wieder ein bisschen ins Spiel reinkommen und so weiter. Und wenn wir dann wieder kommen, also wenn dann die Woche vorbei ist, lass mich kurz nachrechnen, dann ist so der 16., dann ist der 16., dann ist genau die Woche, wo der DLC erscheint. Das ist eine richtig gute Idee. Richtig gute Idee. Der Wimmer schreibt mir, zock mal Hellblade. Hellblade haben wir schon gezockt. Das war 2021, glaube ich, wo wir das nachgeholt haben. Hellblade 2 spielen wir natürlich auch. Ich bin mir gerade nicht hundertprozentig sicher, wann das rauskommt, aber ich glaube auch im Juni. Birger, ich weiß ja nicht, wann dei WoW-Hauptzeit war, aber am 20. Mai kommt in Classic Cata raus. Bissel Feuerlande oder Drachenseele. Classic Cata beziehungsweise Cataclysm war damals der Anfang vom Ende. Das ist für mich kein Classic mehr. Und Cata, da bock ich ja überhaupt nicht. Da haben die ersten scheiß Daily Quests angefangen und der ganze Scheißschrott, der WoW auf lange Sicht kaputt gemacht hat. Mich wundert sowieso, dass Classic Cata überhaupt machen. Meine WoW-Hauptzeit war 2005 bis 2009. So. 4, 5 Jahre. Immer wieder mal mit Pause und so weiter. Herr Kreuz, merci für den Euro. Wie war's mal mit Mafia 1 und 2 Definitive Edition? Es sind halt so 50 Stunden Schinken, Open-World-Spiele. Das ist schwierig. Mama Motte, die übersehen, danke für den Resub. Die mehreren, die da liegen, haben sterben müssen, weil sie die Großkopferten nicht vertragen haben mögen. Hat meine Oma aber gesagt. Ja, genau so ist es aber halt auch. Elden Ring war ja der Rage-Quit im Stream damals. Echt? Aber dann, normalerweise bin ich da recht robust in FromSoftware-Spielen, weil ich weiß, dass ich gefickt werde. Aber halt nicht auf unfaire Weise. Bei dem Doppelboss kann ich Schlafwurftränke empfehlen. Das ist mir damals auch schon geraten worden. Bloß nicht Schlafwurftränke, sondern es gibt also Schlafpfeile. Lass den einen schlafen, da schlag den einen. Und dann den anderen. Das ist ganz gut. Das ist, was heißt, das ist ganz gut gegangen? Ist mir gesagt worden, das ist ganz gut gegangen. Hab ich aber nie ausprobiert. Ich weiß nicht, da ist auf kürzeste Zeit mein, ich hab jetzt voll Bock, best game ever. Also seit Ewigkeiten, keine Ahnung. Und dann war's vorbei somit. Ah, ich hab mich überspielt. In die ersten paar Wochen reingesuchtet wie ein Behinderter. Und dann war's einfach irgendwie vorbei so. Aber der Trailer macht Bock, sag ich dir freiweg, wie's ist. Fallout-Serie schon angefangen. Herr Pitt, was heißt, selbstverständlich ist es eigentlich nicht. Ich bin nicht so der Serientyp, aber ich bin großer Fallout-Fan. Fallout-Serie habe ich angefangen, bin mit der Birgerin sogar angeschaut. Und sogar die, ich weiß nicht, was Fallout ist natürlich. Und sogar die sagt, ja, das ist gar nicht mal so schlecht. Und ein paar Mal gelacht und so. Hat sich natürlich ein paar Sachen erklären lassen müssen, weil ein paar Sachen werden einfach nicht erklärt, zumindest so weit, wie ich bis jetzt bin. Vielleicht wird noch das eine oder andere erklärt. Was mir wurscht ist, ich weiß sowieso vieles, nicht alles, aber das meiste. Sehr woke, sehr woke, aber sehr gut. Muss man auch dazu sagen. Ja? Muss man auch mal so ehrlich sein, wenn sie was abliefern, die macht richtig Spaß, die Serie. Und vor allem für Leute, die Fallout mögen, glaube ich, da haben so viele Easter Eggs und Anspielungen drin und Bekanntes, dass es ganz aus ist. Der Anderl schreibt, war der Rage Quit nicht Sekiro? Sekiro haben wir nur ein einziges Mal gestreamt. Damals war ich noch der Meinung, die Art von Spiele ist nichts für einen Stream. Ernsthaftes Gameplay. Ja, da muss immer Blödsinn sein oder sonst was. Lohnt sich also aa, wenn ma Fallout net kennt. Ich glaub schon, ja. Ja. Dämmer! Jetzt erzähl mal dein Exklusiv-Merch, bitte. Ich spare schon seit mehreren Monaten. Meine Ex-Freundin ist schon sauer, weil ich ihr keine neue Wohnzimmerlampen kaufe. Kann mich bald nicht mehr entschuldigen. Da is noch sehr lang hin. Kauf ihr Lampen. Den, sagen wir so, den wird's dieses Jahr noch nicht geben. Um mal in Dimensionen zu sprechen. Denn wir selbst, na, selbst wenn, was weiß ich, wenn 4000 Sachen glücklich laufen, wird's en dieses Jahr net geben. Wenn's en überhaupt gibt. Wegen der Fallout-Serie hab ich seit heit a Amazon-Konto. Freu mich schon aufs Wochenend, dann wird's eingesuchtelt. Also, mich wundert's, dass du noch net schon angeschaut hast, wie's rausgekommen ist, Steffi, als riesengroßer Fallout-Fan. Und ich weiß nimmer, ob der Rage Quit in Sekiro war. Weiß ich nimmer. Mafia 1 hat 10 Stunden und Mafia 2 16 Stunden. Ja, aber haben das nicht 20 Jahre, die Spiele? Alter? Warte mal. Ja, 1 Definition. Von wann haben die? Waren das Remaster oder Remakes oder was? Vor 3 Jahren. Das Mafia Remake ist ein fantastisches Actionspiel. Test zum, ja, okay, da muss man sich vielleicht einmal anschauen. 10 Stunden sind in Ordnung. Wenn's ein richtig krass gutes Spiel ist. Das ist in Ordnung. 16 ist mir zu viel. Da muss auch der Last of Us kommen, dass wir das tun. Herr Kreuz, mir ist wieder 1 Euro. Schluss jetzt mit der Rumdonaterei. Wie schaut's mit Manor aus? Freust di drauf oder magst du solche Spiele nicht? Erdnussbrot, da warst du wahrscheinlich am Montag nicht da. Manor Lords kommt am Freitag in einer Woche. Für alle Normalsterblichen außer, ich weiß schon, andere Streamer, große Streamer, die sich da anbieten, wahrscheinlich, und die Leute anschreiben, hey, ich bin Streamer, lass mich mal früher spielen, wie ein Henno et cetera, die spielen's schon. Offiziell Early Access ist am Freitag in einer Woche. Und dann werden wir sehen, ob wir direkt am Freitag streamen oder am Montag in einer Woche dann. Natürlich freue ich mich auf Manor Lords, das schaut richtig gut aus. Und wenn ich erfahre, dass Manor Lords von einer Person entwickelt worden ist, dann muss ich mich fragen, Alter, was mache ich hier eigentlich? Mein Projekt, sollten mittlerweile auch die meisten mitgekriegt haben, ich arbeite seit 5 Wochen und ein paar Tagen, weiß ich sogar selber nicht mehr. Am Freitag seit 5 Wochen an einem eigenen Spiel in Unreal 5. Sag ich dir, was ist? An einem Survivor-like, das Wimp heißen wird. What is my purpose? Ich arbeite eigentlich haufenweise zum Herzogen, merke ich grad. Ich hab richtig Progress gemacht. Waffen umbaut et cetera. Jetzt gibt's Bodeneffekte, es gibt Statuseffekte, es gibt Slows, es gibt Stuns, es gibt Slow-Bodeneffekte und so weiter und so fort. Aus fünf Waffen sind 15 geworden. Ein Raketenwerfer ist neu. Beziehungsweise ist ein kleiner Scatter. Wie nennt man sowas? Ist der Sepp-Spieler noch da? Wie nennt man so Burst Rifles? Wie nennt man das? Also, weißt schon, nicht Einzelschuss, sondern Dreifachschuss. Pff. Wie nennt man die Waffengattung? Gibt's da überhaupt einen Begriff dafür? Wenn das einer weiß, dann weiß der Sepp-Spieler. Der Bertman schreibt, ich fand Fallout-Serie auch gut. Ein paar Effekte waren schlecht, fand ich, ansonsten unterhaltsam. Stimmt, jetzt, wo du das sagst. Zum Beispiel gibt's ein paar Momente, wo der andere mit seiner Power-Rüstung umeinander fliegt und so, und das schaut dermaßen schlecht aus, Alter. Da, wo ich mir teilweise so, boah, leck, Alter. Wow. Sturmgewehr mit Burst-Funktion. Okay. Wegen Background-Musik im Spiel, schau mal, Suno ist eine Musik-KI. Ja, aber was hilft mir das, wenn im Spiel Musik läuft, kann ich doch ja nicht die Musik von Suno laufen. Ich kenn Suno. Ist der Spruch eigentlich vom Roboter von Rick and Morty? Ja. Soll natürlich eine Anspielung sein. Das Spiel wird vollgeschissen mit Memes von vorn bis hinten, wo es gerade geht. Okay, also es gibt keinen speziellen Begriff für diese. Ich nenn's einfach Burst Rifle. Bratta. Also es gibt Waffengattungen, zum Beispiel eben Burst Rifle, Granate, Shotgun, Colt, Mine, Proxy Mines, also Annäherungsminen, und ein Launcher, der Granaten oder was auch immer launcht, ist ja scheißegal. Und dann unterteile ich das so in, das macht physischen Schaden, das macht Feuerschaden über Zeit, also Dot-Schaden, das slowt, das hat Chance to Stun, et cetera, et cetera. Und die kriegen alle irgendwelche behinderten Namen. Die Feuerschrotflinten heißt Dragon Breath und der Frosty und die normale Granaten heißt Fragger. Dann die Explosiv-Annäherungsmine heißt D-Lagger. Ich bin mir net sicher, ob das a Wort is, aber ich hab's lustig gefunden, wie's mir eingefallen is. Und lauter so en Scheiß. Ja, so ganz hundertprozentig is natürlich das noch net gepolished und so weiter. Aber ja, ich red nimmer recht mehr davon. Schauen wir mal, ob wir's uns nächste oder übernächste Woche mal nochmal anschauen, wenn ich nochmal weiter bin. Einen Charakter mit Dynamit, nennst du ihn dann Sprengi? RoboQuest maybe, actiongeladener Roguelike FPS. Hab ich gar net auf dem Schirm. Was für Roboter in Rick and Morty? Es gibt ja den kleinen Butterroboter, den der Rick schnell am Esstisch zusammenbaut und dann fahrt er so vierer so, kommt, also wieder is am Leben so, und dann fahrt er vierer, „What is my purpose?“ Und dann sagt der Rick irgendwie, was sagt denn der Rick? Butter aufs Brot schmieren? Und der Roboter dann so, „Oh no.“ Der Rage Quit in Elden Ring war bei Vogel! War? Drei Schuss Feuerstoß im Deutschen. Ein blöder Name dafür war ja Dreiblatt. Sagt man da wirklich Dreiblatt? Na, bleiben wir bei Burst Rifle. Ja, und Burst Rifle heißt übrigens, also alle haben so einen Namen, die anfangen mit dem Buchstaben von Waffentyp, B1, und die normale physische Schaden Burst Rifle heißt halt einfach wirklich Bratter. Das ist, ich hab eine tolle Waffe, die heißt B1 Bratter. Und so weiter. Burning Crusade Musik von Suno kannst privat nehmen, aber wenn du's irgendwie veröffentlichst, brauchst das Suno Pro Abo, was kostet. Ja, ich versuche natürlich, das Spiel mit keinerlei Kosten irgendwie zu decken. Das Einzige, was ich mir bis jetzt fürs Spiel tatsächlich gekauft hab, das hab ich mir einfach gekauft, hat nicht viel gekostet, sag ich ganz ehrlich. Ich hab ein paar coole Modelle gefunden, also ein paar Assets, 3D-Assets. Ich glaub, als Solo-Dev braucht man sich da auch nicht schämen, dass man nicht alles komplett selber macht, weil wenn ich modellier, animier, rigge und den ganzen Scheiß auch noch selber mach, dann, das ist utopisch. Das ist so viel Arbeit, dass das dein Schädel zerreißt. Dafür mach ich halt alles andere natürlich selber, ist ja klar. Dreiblatt machst, wennst kein Longpipe mehr hast. Ja, jetzt hab ich's verstanden. Für welche Plattform ist das Spiel? Also zum Start weg auf alle erst einmal nur für den PC. Unterstützen soll es natürlich Tastatur und Controller. Und je nachdem, wie einfach das es ist zum Porten, Konsolen, sämtliche Konsolen, wo's läuft. Und wenn alle Stricke reißen, auch auf Mobile. Warum nicht? Warum nicht? Aber das ist noch absolute Zukunftsmusik, Alter. Das ist noch so in weiter Entfernung, dass ganz aus ist. Aber im Discord lass ich es euch wissen, wenn's einmal, und da ist nimmer so lang hin, sag ich ganz ehrlich, wenn's einmal zum ersten so eine Art Performance-Test wird. So mit wirklich, okay, da können wir jetzt einfach, es ist noch nichts gebalanced, es schaut alles scheiße aus, ist vollkommen wurscht. Aber da kommen jetzt permanent 200 Viecher, spiel einfach einmal ein wenig und sag mir, was passiert. Sag mir, was passiert. Ruckelt's, wie ist Performance, fallen da sonst irgendwelche Scheißfehler auf und so weiter. Einfach mal zum Antesten. Ob vor allem auf Kacksystemen, ob's spielbar ist oder nicht. Blasphemie, Elden Ring nicht durchgespielt zu haben. Rocky, das ist allerdings richtig. Ach, du hängst da, Rocky, wie lang hängst du zurück? Wir haben vor einer Viertelstunde drüber geredet. Irgendwann läuft's auf dem Samsung Smart Fridge. Und natürlich gilt, wie, so denken wir's ja auch, das wird optisch, ja, grafisch, wird das keinen Friedensnobelpreis gewinnen. Wo soll's denn herkommen? Wenn du die richtig geilen Assets willst, dann zahlst du pro Objekt 50 Euro. Das ist utopisch, ja. Müssen die 15.000 Euro in das Spiel buttern, das tue ich nicht. Bin ich bescheuert oder was? Und dann schaut's halt lieber ein wenig schlechter aus, da kümmere ich mich lieber ums Gameplay, dass sich das cool anfühlt und dass das einfach Spaß macht. Das ist das fucking Wichtigste. Schau dir doch mal manche Spiele an, die ausschauen wie Kotze, aber haben einfach geil. Machen einfach Spaß. Geschissen auf Grafik. Hauptsache, es fetzt, wenn Viecher umeinander fliegen, wenn es zerreißt. Ich kann leider nur durch meine Statik nicht auf PC zocken, aber auf PS5 geht. Ja, also erstmal nur PC. Anfangen wir mal mit nur PC und dann schauen wir weiter. Aber bis da überhaupt irgendwann nochmal, bevor da, nicht wieder ausrasten, bevor da irgendwas spielbar wird, wenn's überhaupt jemals spielbar wird, sehr viel Zeit. Sehr viel irgendwas. Noch sehr lang hin. Sehr, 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 sehr lang hin. Low Poly macht mehr Sinn, wenn's viel Mobs gibt. Das ist absolut richtig. Aber Low Poly, ganz Low Poly schaut mir zu beschissen aus. Und es ist noch gar nicht einmal die Grafik das Problem. wie detailliert die Viecher sin, natürlich ab em gewissen Grad schon, sondern die Kollision von dene ganzen Viecher. Des kost so viel Performance, dass des brutal is. Dass wenn die aneinander und per Wegfindung aneinander dann umeinander kollidieren und so weiter, und da kennst du jedes einzelne Viech. Des is brutal. Und da is dann ab 50, 60 Viecher is Schluss. Und des hab ich komplett umbasteln müssen, ohne Kollision, dass es trotzdem irgendwie geht und so weiter und so fort. Aber des kriegen ma schon. So, Leit, weißt, was ma jetzt tun? Jetzt hören ma einfach einmal früher auf, wie ma des sonst tun. So sieht das nun mal aus. Wir haben heute ein wunderbares Spiel beendet. Ich bedanke mich sehr fürs Zusehen. Ich hoffe, Sie haben den Like-Button nicht vergessen. Checken Sie Ihr Abo aus und die Glocke vor allem. Das ist das Allerwichtigste. Wir sehen uns am Freitag mit No Rest for the Wicked. Das wird so ein kleiner Vorgeschmack auf Elden Ring, glaub ich, weil das auch nicht einfach ausschaut, das Spiel. Stimmt eigentlich. Wieso sag ich da, ja, wie sag ich, wenn Diablo und Dark Souls beziehungsweise Elden Ring ein Kind kriegen? Da bin ich gespannt, da hab ich richtig hart Bock. Richtig hart Bock. Und dann tät ich sagen, der Löwensepp schickt der Triple F nach Landau, ich schicke Triple F zu euch nach Hause. Ich bedanke mich sehr wieder, wie halt jedes Mal, für die ganzen Donations, für die ganzen Mitgliedschaften, die ganzen, nein, das waren heut einige. Es ist immer am Mittwoch. Ich weiß nicht, der Mittwoch ist einfach der stärkere Member-Tag. Hab ich schon gesehen. Welcome to the squad, everybody. Danke fürs Resubben, danke fürs Zuschauen, danke für die Chatbeteiligung, danke für fucking alles. Wir sehen uns am Freitag, 20 Uhr. Wer nicht einschaltet, is, wie haben wir heute gesagt, eine Kackstöpsel-Nudelfrisur. Kacknudelfrisur, ist mir wurscht. Hauen Sie sich hinein, press Triple F für die Moderatoren und haut ein ganz geschmeidiges, klassisches Hashtag Strapse in den Chat. Oder machen wir was Neues. Geschissen auf Strapse. Hashtag Brot ist das neue Strapse. Muss man wissen. Vielen Dank nochmal und wir sehen uns am Freitag um 20 Uhr. Fuck, hab ich Bock auf. Das wird gut. Nicht verpassen. 20 Uhr. Hauen Sie sich hinein. Habe! Jetzt schaut's, dass du lang gewinnst. Ja, der hat seinen Hashtag Strapse auch dazu. Aber nur, wer weiß, wie man's richtig schreibt.